Müssen wir da hier noch bereit drücken? Ich bin bereit. Vielleicht? Ja, ich bin bereit. Du bist So. Noch nicht bereit. Oh. Also, was ist das Ziel? Haben wir ein Ziel? Dass du genug Level bekommst, damit du ein bisschen weiter kommst in deinem Battle Pass. Ich muss Level haben. Wo bekommt man am schnellsten Level? Auftrag. Lies durch. Mein Stream hat 3 Sekunden Delay, wir sind gut. Also, du hast ja oben die Liste. Dann gehst du auf Auftrag, dann gehst du mal erst mal zur Story. Story sind die wichtigsten Aufträge. Story. Machst du mal Story-Aufträge. Jetzt habe ich einen Ladebildschirm. Fertig mit Story. Ah. Ja, sobald es bei dir geladen hat, schau Story-Aufträge. Story-Auftrag. Ja, dann machen wir mal alle. Da gibt es auch noch ein paar versteckte, aber das ist jetzt nicht so schlimm eigentlich. Dann, die einfachsten sind wahrscheinlich bei Pfad. Und wenn du Auftrag hast, dann tust du dir die kennzeichnen. Und zwar alle Aufträge. Drei werden dir dann oben beim Bildschirm angezeigt, oben links. Und der Rest ist einfach nur markiert. Und du markierst dir jede einzelne Aufgabe. Das geht. Dann füllt es sich nämlich immer auf, wenn du eine Aufgabe von der Liste gemacht hast, dort wo die in der Top. Also Aufträge, hä? Und dann hast du gesehen, Story. Und dann nimmst du wieder alle neue. Die Aufgaben, die sich direkt wieder neu generieren. Du machst die so lange, bis du alle 200 von jeder Kategorie gemacht hast. Jetzt würde das machen und das machen. Das. Genau. Keine Ahnung. So, Und Runde dann startet. retour, Wir und dann gehen. hast du gesehen, Pfad, hast du noch Was? gesehen? Der Pfad. Wir müssen jetzt gleich aussteigen. Also, jetzt mal Bist du drücken. parat? Ah, ja. Dann kannst du noch schauen, ich sage dir nachher, Ich bin wieder da, ich bin da. Okay. Salut, Alpenjodler. Ah, schon der erste bei dir. Ja, ist schon ein Zuschauer. Bei mir ist schon der zweite im Chat. Alles tipptopp, merci vielmals. Was muss ich aussteigen? Ja, jetzt. Ja, sag doch auch etwas. Ja, ich bin ein bisschen früh rausgestiegen, ja, der hat ja gesagt. Da der Alpenjodler kann dich mal bei uns mitmachen da. Ja, wir machen mal Community Event. Wir machen immer, wir machen Team und wir holen zwei Leute aus der Community dazu. Jede Runde zwei neue. Nein, So wie sie klassische Streamer immer machen. Schon, aber wir sind ja keine klassischen Streamer. Naja. Übrigens, neues Skin jetzt wieder. Was? Also nicht Schon wieder? neu. Nein, du bist mit dem John Nein, einfach ein Wick neues Skin unterwegs, oder? equipped. Ja, eben, genau. So ist ja. Wieso hast du nicht den Fennec Shand Skin, aber nicht den Fennec Shand Glider? Würde mich mal so interessieren. Puh, Fragen über Fragen. Super. Ah, der Alpenjodler hat gar keine Zeit. Kann grad nicht Ja. mitmachen. Ja, vielleicht kommt er dann schon mal irgendeiner. Ah, hier ist keine Waffe. Die ist auch keine Waffe. Ich werde aber schon Aber ah, von einer. du wirst nur von einem Sturmtrupp Ja, angeschossen. das ist auch Du schon kennst ja den böse. Ich muss ja, glaube, einen Pickaxe gleich, weil. Oh, das ist Oh, okay. wieso, wo bin ich jetzt her? Wieso komme ich da nicht rein? Ich habe eine Waffe. Er hoffentlich nicht. Ah, jetzt habe ich ja so eine Waffe. Was ist das, ein Schröter? Bäh. Er hat eine Schrotflinte gehabt, aber er wollte Taschenriss nutzen. Dummy. Also du redest jetzt von einem Spieler? Ja, von einem Spieler. Okay, du hast einen Spieler bei dir. Ja, ihn umgebracht, ja. Dann, sein Teammate ist hier noch irgendwo. Such mal halt. Ah, das ist Mist, der hat nur so auf einen Dings geschossen, auf einen Ah, Schatten. Sturmtruppe hinter mir, vor mir, Gegner hinter mir. Ich komme, ich komme. Ich rette dich. Ja, ich habe ihn verarscht. Er ist dumm wie Scheiße. Er sieht mich nicht, obwohl ich neben ihm stehe. Okay, er sieht mich doch. Nein, ich rette dich nicht. Was ist das? Auftrag! Auftrag schauen jetzt. Ah, ja, ist bereit gemacht wieder. Ja, parat gemacht, jetzt kannst du den Auftrag folgen. Also ich muss jetzt das machen. M. M und dann Aufträge. Nein, du musst einfach alles mal. Ach, Aktivieren. Und wie tue ich das aktivieren? Steht unten. Auftrag verfolgen. Die Kategorie. Option musst du machen. Also, Kategorie verfolgen, so. Ah. Das kannst du auch machen, ja. Kann ich alle gleichzeitig verfolgen? Ja. Ah, jetzt geht schon wieder irgendetwas. Ist losgegangen jetzt wieder. Es geht schon wieder los. Ja, ich frage mich nur, wer der zweite Typ im Chat ist. Bei mir. Das ist zwei, die bei dir zuschauen. Wir könnten mal gemeinsam Stream ausprobieren. Ja, wenn wir das herbekommen. Keine Ahnung, ich weiß auch gar nicht, wie das funktioniert. Also, Story. Ja, Kategorie Vielleicht teilen wir uns verfolgen. dann einen Chat. Und der Ja, Bildschirm ist quasi halbiert. Ich glaube, irgendwie In so, zwei ja. Teilen. Also, jetzt sind wir da, da, da. Jetzt sind wir ganz viele Sachen, die wir irgendwie markiert. Mal schauen. General. Ja genau, die Sachen sind drum markiert. Dann. Ah, ja. Pfad, ab Pfad, das steht, müssen wir noch markieren. Ja, da gibt es immer vier. Die untersten vier. Oben sind so zwei Community-Dinge, du musst einfach den Vertrag abschließen, dann macht sich das schon automatisch. Das nächste ist Community. Weg. So, direkt raus, am Anfang. Also geht schon wieder los. 2, 1, raus. Wieso muss ich raus? Wir sind direkt bei Vaders Ding. Ah, das ist gerade unter uns da, hä? Wir starten gerade hier. Ja, aber da kommen noch andere, glaube Ja, ist doch super. ich. Ja, für mich aber nicht. Also, ich bin mal. Es gibt ja Tatooine, der Ort, wo wie Tatooine ausgeht, wo ja von Tatooine Tatooine. ist. Das Das ist doch wie das tätowiert. Wüstenplanet. Und dort war, wo ich dort gelandet bin, ist in der einzige Gegend gewesen. Das war Postbombe, ja, eine Postbombe. Ist das gut, eine Postbombe? Ich würde. Hallo, nein, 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 drop das wieder, das ist ein Shotgun. Das ist ein Shotgun. Aha. Nimm du das hier. Oh ja, cool. Oh, ich habe einen neuen Follower. Und wie mache ich jetzt das Drops-Dings da? Irgendwie Aus dem Inventar. und dann Jetzt gehst du ins rausziehen, so. Ah ja, jetzt können. Merci. Ja, gib mal. Ich nehme die Shotgun mal. Ja, das ist gut. Ich muss irgendwie noch Gebäude abbauen, kann das sein? Tut irgendjeder Also, ja, hier ist gerade einer gelandet. der Dark-Dingsbums killen dort? Da ist noch ein Gegner. Ich würde mal den Gegner auch umbringen. Dann schießt der Sturmtrupp auf uns. Au, Vader ist bei uns. Das ist schlecht, oder? Abstand. Das ist Abstand halten von dem. Der ist Weg. Nahkämpfer. Ja, ich gehe fort, ich bin weg. Er kann Ich bin entweder das Schwert schießen. Er kann das Schwert schießen oder dir Ah, herziehen. das ist ein Spieler gewesen. Oh Mann. Das läuft ja fast wie bei Delta Force, wie ich noch gegen Oh. Oh. Ah, dafür alle da. Was Der ist das gewesen? Taschenriss. Das war ein Tastenriss gewesen. Ja. Was ist denn das für ein lustiger Gleiter, den du da hast? Sieht irgendwie bei mir gerade ein bisschen komisch aus. Ich Ja, sehe der ist Stream vor allem seht. nicht dort, wo er hergehört. Ja, das, also du siehst das so, okay. Ja, Ja. ich bin gerade ein bisschen verglitscht gewesen. Ich bin auch nicht so runtergekippt, wie ich jetzt soll, aber Ja, egal. Ist nicht so gut gegangen, hä? Ja. Oh ja, nehme ich gerne mit. Kennst du das Gewehr noch? Aus so einer Serie? Ja, ganz bestimmt. Mandalorian-Serie da. Ah. Ist doch das, oder? Ja, genau. Ich bin zwar damn low, aber egal. Ist hier wirklich nie ein Heal? Oh jo. Ah, das brauchst doch du nicht. Wenn ich weiter umbringe, habe ich genug Heal. Ja, I see your skills have Also improved. da hättest du es jetzt geschafft, Most oder? impressive. Ja. Schnell, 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 schnell. So, und jetzt bin ich wieder voll. Ha! Will er schießen? Für Kack. So, jetzt habe ich direkt das Lichtschwert. Your efforts have been adequate, player. I shall lead this squad to victory. Observe and learn, apprentice. Irgendwo hier ist noch ein Gegner. Ja, geht da unter dir, oder? Ja, ich sehe den. The trooper John Wick displays promising precision. Ah, jetzt hat er Such irgendwie accuracy etwas. Is Er redet ja adequate. mit dir. We shall need it to secure this territory. Hast du eigentlich eine Karte? Ja. Wieso, dass ich auch könnte spielen wieder? Ja, ich würde mir ganz kurz heilen, bevor ich sterbe. Aber ich kann ja gerade in die Richtung. Man sollte ja nicht, wie soll ich sagen, selten passieren, dass man muss retten. Wahrscheinlich nicht. Medkit, kein Platz für. Ja, Ah, ich du muss- kannst ja mir auch noch ein bisschen laut lassen, sonst. Hallo, Wagen John zum Wick searched a Wiederbeleben. Chest, you say? And what treasures did he deem worthy of our attention, apprentice? Eine Idee. Komm, zum Wagen dort. Dort, Muss ich sehe ihn schnell schon, ich sehe ihn schon. Komm, komm. This John Wick constructs structures with troubling ease. Has he experience with Imperial engineering projects, apprentice? Boah, weiter mal wieder schlau. Spricht Fakten. So, Tschüss, ich hätte zwar gerne noch die Alpenjodler. Pistole mit. Der Alpenjodler hat gesagt, er kommt später nochmal. The Muss trooper nachher Sachen John machen, Wick das ist halt immer so. Fliegt direkt in die Zone. Another In die failure Zone, from our Zone, ally Zone, will Zone, not be gut. tolerated. Junge. Hier zum The Jump Emperor Pad. Is not as forgiving as I am. Ah, ich bin am Wurm bleiben hängen, so etwas Blödes. Jump Pad. Ja, oh, das ist gefährlich. Ja, aber es ist nicht genug von Cliff entfernt. Normalerweise Oh. sterbe ich gegen bei Jump Pads. Was tut jetzt da schon wieder? Motoren? Macht mir Angst. Haus kaputt machen, für das, aber wir müssen noch weiterlaufen, gell? Ja, ich muss da noch einfach bis ins Töntli. Genau. Hier wäre das Medkit. Ich brauche unbedingt das Medkit. Relativ am Rand vor der Zone. Ich warte hier, da. Du bringst mir, Ups. Oder? Kannst du mir bringen? Weiter, help me! Ja! Ich bin mit dem AV fertig gestorben. Das Lichtschwert, der bewegt sich ja vorwärts, ohne dass es eigentlich wette. Das ist ziemlich unkontrolliert. Aha. Das ist Das ja macht doof, mir hä? Immer wieder Probleme. Ja, aber du willst ja unbedingt mit dem Lichtschwert spielen, okay? Dann musst du halt mit diesen Problemen geschlagen kommen. Ja, Ich gehe Also, jetzt einfach mal weiter in es hat auch Vorteile. die Zone. Also ich glaube, ich nutze jetzt Medikit mal für mich selber. Ja, oder ich? Ich habe nur 50 Leben und keine Waffe. Ja, 20 K. Okay. Also dort 2000 Meter entfernter Bomber. Der kann uns egal sein. Oh ja. Das ist mir auch effektiv egal. Ich sag dir mal so, der Bomber ist, habe ich Videos gesehen, was sie da getestet haben, der ist übermäßig OP. Es gibt ja die Schildgranate, wo so ein Schild hast, so eine Schildbubble. Ja, da vor mir ein Gegner. Zerstört er, kein Problem. Und wenn 100 Spieler bauen, das Dach bauen die ganze Zeit, das tut doch nicht. Also gegen den musst du nicht so viel raus. Ah, jetzt muss ich wieder abkühlen da. Wo siehst du die Spieler? Da vorne, im Wasser. Ah, close. Okay, er kommt erstmal vorwärts. Das ist kein Speer. Er ist direkt hinter der Wand dort. Und jetzt gebe ich ihm einen Headshot. Einer down. Hast du sogar Granate geschossen? Ja klar, ich glaube schon im Fall. Ich glaube, das hat sogar getroffen. Also, Ja, das wäre ja minimal. Etwas ganz Er rennt, Großes. Vader ist direkt hinter ihm. Hat er fast getroffen. Ja, Treffer. Minis. Hanne. Hier Minis. Hier eine Waffe. Ja, ich habe gar nichts. Ich muss alles haben. Tutti. Oh, hier Jetpack. Willst du Jetpack? Nein, Chat. Ich will nicht Hier, ich chatten. hatte eine Waffe. Warte, hier, nimm die Waffe hier. Ja, gut. Schießt schnell. Test mal kurz. Die Waffe müsste Ja, dir ich muss perfekt mal, ich passen. habe kein Leben. Ich hatte doch brauche Schild eigentlich markiert. Ja, kann man mit dem reden? Ja, der hat das Med gedroppt. Oh, der geht ein Mandalorian-Stick, geiler. Epischer. Und wir heuern da doch mal an. Kannst du den anheuern? This Oh, will cool. not Oh be nein! forgotten. Jetzt ist Vader weg! Oh Nur nein. Oh nein. Oh nein, das ist ja der doof. Okay, das muss man aber mal testen, damit sonst wissen wir das ja nicht. Ja genau. Das hab ich auch. Zone ist hinter dir. Ich muss los. Jetzt sind wir der Vader los. Ah, ich muss los und wir sind der Vader los. Schlecht gegangen, hä? Aber jetzt haben wir noch einen Mandalorianer. Ist auch Ja, nicht aber schlecht. der zieht den Helm nicht ab. Das ist der Weg. Ist doch gut, wenn er den Helm nicht abzieht. Weil Helm abziehen würde ja heißen, dass er Headshot kann kassieren und stirbt. Oh, das wäre Helm schlecht. beschützt ja. Helm ist ja rüstig. Vor allem, wieso willst du das? Wieso ist das ein Problem für dich, dass er den Helm nicht abzieht? Nein, ist gar kein Problem. Überhaupt nicht. Wer schießt? Und warum? Hör auf schießen. Das schießt ja schon. Achtung, Spieler dort hinten. Ah, er hat markieren gelernt. Ja, ich hab markiert, ich. Ich gehe rechts flankieren. Er ist low. Ich gehe von rechts schon. Ah, nein. Er hat noch einen Teammate. Oh shit! Was ist? Oh shit. Er hat, Oh, Auto, Auto. Ich bin extrem low. Sagen wir mal so. Ich muss mich zurückziehen, zwar sofort. Ich muss trinken. Oh, er weiß genau, dass ich low bin. Ja, no shit, Sherlock. Hilft dir jetzt da der Ding? Weiß ich nicht. Ja, sieht so aus. Kommt er dir helfen? Ja, er macht. Aber er wird angeschossen. Schießt auf mich und auf Typ. Auf mich wird auch geschossen im Fall. Oh, ich weiß nicht, von wo. Ja. Vielleicht willst Ah, da, du Spieler. mich holen? Ah, er lebt schon nicht mehr. Nein. Ja, er kommt, er kommt, er kommt. Ah, scheiße. Wieso rennst du in Nahkampf, du schießt nicht? Ich habe auch keinen gesehen. Aber der war doch direkt dort. Ich habe ihn nicht gesehen. Wieso rennst du überhaupt in Kampf, die wenn du nicht siehst? Revive mich doch. Ich kann dich ja nicht reviven, wenn da ein Gegner neben mir steht. Ja, und die Chancen sind höher, dass der Gegner uns ignoriert, bis ich revived bin. Du schießt ja nicht mal auf Gegner. Wenn sie nicht sehen. Ja, Ich kann kannst du, nicht sie sind ja direkt vor dir gestanden. Ich kann ja nicht auf etwas schießen, das ich nicht sehe. Junge. Doch, kannst aber schon. Nein, ich nicht. Doch, einfach schießen. Er ist schade für die Munition. Plötzlich geht mir die Munition aus. Ich hoffe, irgendjemand schreibt es einfach bei dir in den Chat, weil ich habe keine Lust, dir das neu zu erklären. Irgendein Guy bei Handwerker Gamer im Chat schreibt es mal drauf. Erkläre mal, wieso das nicht wird passieren. Was wird passieren? Es ist keine Munitionverschwendung. Ich muss Ein da bisschen schauen, wegen schiessen. den Aufträgen, hast du gesagt. Ja, genau. Welche Taste ist das? So. Was? Ich habe keine Aufträge. So habe ich keine Aufträge. Du hast wahrscheinlich keine verfolgten Aufträge. Oh, habe ich doch. Kommt ja darauf an, in welcher Kategorie von Aufgaben du bist. Auftrag verfolgen. Auftrag. Ah, ja, Kategorie Ja, verfolgen. mach mal bei überall Kategorie verfolgen. Fliegen wir schon wieder? Na ja. Ja. Aber wenigstens kommt da so ein Ding, so eine Musik. Nur mal dort her. Dort habe ich irgendetwas. Da muss ich Sachen untersuchen dort. Ja, genau, ich gehe. Du musst dort Behälter durchsuchen. Ja. Also Kisten. Ah, das musst du auch. Ja. Die Aufgabe kommt mehrmals. Dann Die machen wir es machen noch das. mehrmals. Ja, es gibt ja vier verschiedene Orte auf der Map, wo du das kannst machen. Ich würde mal sagen, wir gehen mal einfach überall durch. Ja. Wieso hast du eigentlich den Venom Glider? Ist das Venom? Es sieht immer so aus. Ich bin nicht sicher, aber es hat so tönt wie Venom und es sieht ein so aus wie der Venom. Ja, das ist der Venom Glider. Okay. Dann habe ich in dem Fall den Venom Glider. Das ist der Das cool. ist Fennec Shand, Star Wars. Ja und? Also falsches Franchise. Da Gegner. Spieler. Er hat den Bot angeschossen. Das ist nicht gut. Dort Müssen ist er kurz. Ich gehe rein. Hallo. Nein, der Arm. Danke für. Der ist unschuldig. Doch, ich habe ihn angeschossen, jetzt ist er nicht unschuldig. Ah, der ist noch angeschossen. Du warst das. Ja, ich habe auf den Gegner geschossen, aber ich habe eine Shotgun, die trifft ja mehrere Sachen gleichzeitig. Ja, natürlich doof. Was passiert da, wenn ich das mache? Ist Okay. super. Was ist das, das CR2 Blaster? Das ist cool. Und da kann man noch so Fässer hacken da gibt es Schild, oder? Ja, mach das mal ein paar Mal. Ich habe ein Ding, das finde ich super. Jetpack. Jetzt sind wir Fässer, hacken mal alle. Das Boot ist ja jetzt wieder da, wir können immer noch mit dem handeln. Das ist ja kein Problem. Ah, gang doch kurz zum Bot. Möglicherweise gibt er dir eine Aufgabe. Leila, Kannst du Frage nach Aufdecken, Frage nach Imperium Geheimlager oder so etwas. Ja, vielleicht hast du dort irgendeinen Auftrag oder so. Müsste sie dir geben. Belohnung. Untersuche die Kanonen, okay. Ja, genau. Und wo ist denn So das jetzt? etwas. Das kann ich nicht sagen. Hast du noch Platz für Medkits oder Minis? Im Medikit habe ich eh da nicht noch Platz in dem Sinn. Eins hast du da. Dann nimm du hier und hier noch zwei mehr. Dann hast du drei und dann nehme ich die Mini. Das ist doch super. Dort auf dem Zug, die Leute. Haben wir 30er gegeben? Habe ich ihm keinen gegeben. Habe ich mir einen gegeben? Shit, Noch einer. Crack. Also gehen wir mal in die Richtung. Da vorne ist das Lichtschwert. Was du auf der Klippe? Also ich muss da irgendetwas da unten ist rot, wo ich muss untersuchen, kann das sein? Ja, Das du ist musst meine noch- Kanone da. Nein, Kanone hast hier noch Tränke für das Schild. Schildtrank. Ich weiß nicht, ob das in dieser Runde noch, ob wir das in dieser Runde noch machen kann, aber das ist schon ein bisschen weiter weg. Das ist ein Schubsaft, was mache ich mit dem? Trinken. Schild. Oh, er hat das Lichtschwert gestohlen. Wer ist er? Gegner. Da im Auto oder wo? Nein, der hier. Aber ich bin Mandalorianer, ich habe ihn umgebracht. Ja, aber hier ist ein Auto, das fährt. Oh, er droppt den Loot, er droppt den Loot. Okay, lass ihn noch leben. Entschuldigung. Wieso sollte der leben? Das ist ein Gegner. Er hat den Loot gedroppt, er ist ein netter Gegner. Er hat gesagt, du hast mich besiegt, hier nimm ich Loot. Ja, Aber kann ich, lass mich leben. bekomme ich ja den Loot auch, wenn nicht töten. Ja, aber er ist nett gewesen. Warte, ich habe dir hier etwas, wenn du noch Platz hast. Das hier, Nein, weißt du, das was das wollte ich ist? nicht. Weil das dauert knapp eine Sekunde zum Nutzen. Das öffnet einen Riss, wo du teleportiert bist und du kannst schnell den Gleiter nutzen. Kann ich nicht bedienen, wollte ich nicht. Hey, Ich muss ist es da simpel, auf ist Aufgaben super machen. für dich. Ja. Wir müssen weit in die Richtung. Ich komme einfach mit dir mit. Ja, leider habe ich die Ability zum Schwert jetzt nicht, aber vielleicht finden wir noch Neues auf dem Weg oder so. Ich will gar kein so Schwert da. Ich. Ja, aber ich brauche noch. Ich habe ja jetzt eins aufgesammelt von einem Gegner. Heisst, wenn ich sprinte, bin ich nicht schneller und ich habe keine Ability. Ich kann nur das, was ich habe. Quasi, ich habe das Schwert, aber ich habe nichts gelernt. Ich habe keine Tätigkeit. Komm mal her. Du musst ja auch noch, du brauchst einen Skill, das Schwert zu benutzen. Und das habe ich nicht gelernt, quasi. Ja. Du musst ja trainiert werden dafür. Das ist bei mir eben nicht passiert, weil ich das Schwert von Leiche aufgenommen habe. Ja, verstehe ich. Okay, super. Macht ja Sinn. Dies ist der Weg. Ja. Mandalorian zuerst. Das ist cool. Das ist relativ in der Nähe von uns. Aber wir haben das ganze Haus um uns herum, oder? Ja, könnte sein, dass das Haus irgendwie bombardiert wird und gelevelt wird. Weißt du, was Level bedeutet? Nein. Das bedeutet, es wird eine Etage gebracht. Und zwar mit dem Boden. Wo es kaputt gemacht wird. Und zwar komplett. Aha. Also man sollte so tief runter wie möglich. TIE Fighter oder irgend so etwas höre ich. Ja, TIE Fighter, genau. Warte. Das ist Ja, auch wir bleiben schlecht, oder? erstmal hier und looten. Also was looten wir denn da? Alles, was wir kommen. Wir müssen eh hier bleiben, 3,5 Minuten. TIE Fighter ist, also der Star Destroyer ist schon auseinandergeht. Aber ich schätze, es wäre nicht bei uns gerade. Hoppla. Ach, okay. Oh, was ist das da für ein Square? Das sieht noch gut aus. Alles? Das Scharfschützengewehr, irgendwie so Art. Ja, das ist super. Hier, ein Schuss Schrotflinte und Ja, links. wollte ich nicht. Oder da war, wir sind denn da noch anders sortiert? Ach, das Breitseite. Also. Noch 10 Sekunden und dann ist der Stern zerstört. Weg. Hä? Gut. Oh, das wird nochmal kein super. Ja, also wir gehen mal weiter in die Richtung. Nicht über. Jump Pad hier. Okay, schon wieder das Jump Pad. Grosses Risiko. Und dann Ja, woher? so gross. Einfach geradeaus führen. Ah, Ja, mal hier über. Oh, da ist ein Stein kaputt gegangen. Achtung, da hat es Spieler dort. Ja, genau, das ist das Problem. Dort. Bin ich dumm? Wir spielen nicht null bauen. Ich spiele nie null bauen. Da müssen wir mal kurz zu einer. Ah, der will auch das Lichtschwert. Ja, das ist mies. Der eine ist low. Er sieht so aus, als könnte er nicht bauen. Du schießt bitte drauf, Ja, ich und ich mache. gehe daher. Ich bin gerade ein bisschen rausgeschossen. Er geht nach rechts. Den kennen. Oh, der hat mich. Als ob. Schnell schießen, bevor er mich finisht. Für mich zu finishen, muss er sich zeigen. Oh nein, muss er doch nicht. Aber er trifft auch nicht so. Er ist low. Ich würde mal näher kommen. Oh, du bist noch viel zu sagen. Hast du ihn erschossen? Einer, ja. Ah ja, hat er. Ich komme mal zu dir. Ja, komm mal mit dem Jump Pad rüber. Ich schaue, ich habe es nicht gesehen. Er ist, glaube ich, dort hinter dem Stein. Landest mal hier hinter dem Stein. Er schießt hier zu mir. Von wo Hallo, wird ich ja. beschossen? Ich werde beschossen. Von hinten! Oh! Wand! Ah, da kommt Achtung, da hinter dir auch Jump Pad. Er schießt, schießt, schießt. Von vorne und von hinten. Wir werden sterben, das wird nicht. Ja, da hast du recht gehabt. Aber da hätte ich auch keine Chance gehabt, für die wieder zu beleben. Hättest du gebaut, hättest du schon gehabt. Ja, aber bis ich weiss, wie ich baue, dann bin ich dreimal tot. Ja. Vielleicht würde es helfen, wenn ich müsste auswendig lernen, was deine Tastenkombination für Bauen und Wände und alles ist. Dann muss ich dir Ah, einfach nein, sagen, das dann sage ich dir funktioniert Q, ich glaub QC, nicht. Das Problem ist, wenn du mir etwas siehst, muss ich deine Information zuerst zu meinem Hirn, dann muss mein Hirn das verarbeiten und umsetzen, was ich jetzt da muss machen, und dann muss ich den Befehl geben an die verschiedenen Handbewegungen, wo ich das dann sollte wieder und dann muss ich Wie die lange Q brauchst du für suchen. das Check? Wie lange brauchst du zu checken, was ich meine, wenn ich sage, drück Q und dann C? So viel, etwa. Das ist immer noch mehr, als wenn du einfach nur dort stehst und die. Nein, Also, meine Rettung ist eigentlich, wenn ich die Gegner probiere zu schießen. Ja, also, es war ja zuerst mal ganz gut, dass du dich umgedreht hast und auf den Gegner, der kommt, geschossen hast und nicht auf den, der dort am Sniper ist. Das war nicht schlecht. Problem ist, du warst hinter einem Stein, wo du vom Sniper geschützt bist, und laufst vom Stein weg und laufst aus der Deckung raus, für auf den Gegner zu schießen, wo du auch aus der Deckung könntest anschießen. Wieso bist du von der Deckung weggegangen? Weil der Sniper hat dann auch schon hinten noch einen saftigen Hit in den Hinterkopf gegeben, dass du einfach fast verreckt bist, und dann ist der von vorne gekommen und dich gefinisht. Also du hättest vielleicht überlebt, wenn du dich nicht offen hergestellt hättest. Also wir müssen daher. Für deine super Aufgabe. Oh, ich habe die Limite. Ah, fliegen wir schon? Ja. Ich habe die Limite von der verfolgten Aufträge erreicht, 25. Ich kann nicht mehr als 25 Aufträge verfolgen. Ich hätte gewusst, dass es ein Limit gibt. Aber ich glaube, ich habe so zu viele Aufgaben gemacht, dass nur noch die da sind, die immer wieder wiederholt werden. Und die sind, glaube ich, alle zusammengerechnet nicht 25. Die wöchentlichen haben ja schon fast alle fertig. Ich habe natürlich noch gar keine Aufträge. Ich bin ja noch jungfräulich dort. Also, du musst genau daher. Nein, da. Ich muss da mal hier eine Waffe aufnehmen und so. Du musst zu dem riesigen Ding. Weil ich habe gerade den Namen vergessen. Du gehst zu dem Geschütz dort. Und halt ist E gedrückt oder was auch immer für eine Taste. Gut, check. Erledigt. Und jetzt hat er dort eine Wand aufgeschossen. Du musst jetzt zu dieser Wand hergehen. Oder wenn Aha. der Auftrag noch nicht abgeschlossen ist. Ah, Er hat das da Loch hinten. im Berg geschossen. Okay. Der ist laut drin. Ja, Das war, glaube ich, die Aufgabe. Ich glaube schon. Ja, kannst du mal schauen, ob Ich glaube, ja, das ist nicht so schlecht gewesen da. Da hat das Loch aufgeschlossen, ja. Perfekt. Jetzt habe ich da, was nehmen wir? Waffen, Gold. Da ist noch ein Schildtränkchen, ein kleines. Das nehmen wir mal. Nein, das habe ich nicht wollen nehmen. Ja, go. Ich kann dir eins geben. Brauchst du noch eins? Ja, gib mal einfach eins. Da, schiessen das, glaube so her, oder? Ja, genau. Und dann kann man hier noch das Fass hacken da, oder? Es gibt auch noch ein Schild. So. Und dann haben wir da hier, was ist das da hier? Hier noch das Fass. Thermalinplomber. Was ist das? Hier, hallo, Fass. Ah, Fass, ja. Danke. Wenn wir das gefasst, das Fass. Dann haben wir da noch, was ist das, ein Bogen? Das macht 90 Schaden, wenn du Körperhit machst, und ich weiß grad nicht mehr, wie viel, wenn du einen direkt Kopfschuss-Hit machst. Schießt eher langsam, ist so eine Mischung aus, ist quasi ein Sniper ohne Zielfernrohr. Auf Mitteldistanz. Ich so Mehr Informationen, brauchst du noch mehr Informationen? Nein, Dann nimmst du nein, das andere, schieß mal. Da die Waffe muss ich haben, da die. Das hier Also könntest du vielleicht noch näher schießen und noch so medium schnell. Ich weiß, dass du so eine ähnliche hast in Blau. Habe ich vorher gesehen. Und die würde ich sagen, hier ist besser als die, die du hast in Blau. Aha, Ah, nicht, ist in Grün. gut. Also, wo gehen wir her? Sagen wir dort drüber. Leute sind auf dem Zug. Hier ist ein Oh. X-Wing vor uns. Ist das ein X-Wing gewesen, oder das hat gemacht? Ticke, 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 ticke. Ja, das ist ein X-Wing. Das müsstest du eigentlich am Geräusch können auseinanderhalten. Jetzt ein Pad. Ja, Oh, das das ist ein können wir X-Wing noch da. brauchen. Können wir, Ja. können wir nachher beschießen? Kannst du machen, aber jetzt, ja, jetzt musst du halt damit rechnen, dass du beschießt. Ja, aber nicht so erfolgreich. Hinter uns! Ich würde aufs Jumppad gehen und abbauen. Also, das ist Sie irgendwie- überlebt. Hier ist TIE Fighter noch. Gang aufs Jumppad. Au! Der hat mich auf dem Jump-Pad nachher gerammelt. Ja, kann er. Hat er gemacht. Natürlich kann er das. Ich gehe jetzt da, ich schnack jetzt da raus. Das wird Ja. mal retten. Ja. Nein, er hat mich Mach. nicht gerettet. Oh nein, jetzt hat er mich schon wieder kaputt geschossen. Ja, ich komme dann für dich. Später. Wenn Musst später. du jetzt kurz warten. Ich warte jetzt, bis die Gegner weg sind. Vielleicht loot ich noch ein bisschen etwas, damit ich besser Loot habe. Komm doch mal retten. Du bist doch mein Retter. Ja. Dort sind mindestens zwei Teams und ein Team hat Vader noch dabei. Ja, das stört aber nicht. Ich kann ein Sturmgewehr und eine Schrotflinte und Granaten. Das ist nicht zu viel. Egal. Als Geld. Ah, meine Karte, ich sehe meine Karte. Ja, und Ding haben wir auch direkt hier. Der Bus ist in der Nähe. Also, dann gehen wir mal wiederbeleben. Nein, mach kurz meine Aufgabe. Fertig. Ah, Aufgabe fertig. Ja, du bist runtergefallen. Ja, und? Oh, Ja, irgendjemand kann ist gerade beim. Oh, ich muss hier weg. Wir bombardieren. Der ist haargenau bei dir da. Kannst du da jetzt ein bisschen bauen und mich wiederbeleben oder so? Ich bin. Ist das schlau oder nicht? Ich bin mal. Weil. Genau das. Was hat jetzt Das Ding- Der Zerstörer? Ja, das Ding ist übertrieben OP. Das ist einfach nicht gut, wenn du dort in der Nähe bist. Hä? Ja, ich sag jetzt, guck mal, wie das aussieht jetzt. Ich sehe schon Motor jetzt. Da kann ich einfach sehen, es sind einfach normale Schüsse, die einfach schießen. Und du kannst als Person kannst du auch noch schießen, und zwar genaue Schüsse. Okay. Ja, das Ding ist heftig, das ist gut, wenn man nicht dort in der Nähe ist. Hä? Ja. Solange du in dem Ding bist, bist du einfach sicher vor allem. Dann kannst du mit einem Schuss das komplette Gebäude einfach zerstören. Ein Schuss und du bist auf irgendwie 65 KP low. Von 200 auf 65 geht mit einem Schuss. Ja. Also, Two-Shot. Zum Glück ist er nicht so lange da. Hä? Noch 1,5 Minuten haben wir. Aufträge. Irgendetwas habe ich abgeschlossen. Das ist doch super. Dann kannst du mehr anmachen. Du immer die komplette Kategorie verfolgen, weil. Ja, Ah, mach warte mal. Ne, warte. Hast du Aufgaben von General Grievous? Ja, General Grevius. Genau. Mach die. Markiere mal die. Das wäre noch super. Ah ne, Oh. warte mal, du musst gar nicht. Nein, markiere die doch nicht. Markiere die doch nicht. Für den brauchst du nochmal Level. Da musst du gar keine Aufträge machen. Ah, aber die Ich laufen ja vergessen. automatisch, oder? Genau. Das würde man dann auch noch machen, weil dann bekommst du direkt mal General Grievous noch geschenkt. Einfach nur so, dafür, dass du existierst, Level machst. Also ist das perfekt. Das ist Sonst super. tägliche Aufträge würde ich eher vernachlässigen, ich würde eher wöchentliche oder so machen, weil die täglichen sind halt ja, nicht so effektiv. Weil wenn du den anfährst, dann kannst du ihn dann morgen nicht fertig machen. Ja, Also, Das ich muss Klonsoldaten umbringen. Also, bei dieser Basis, wo wir landen, sind wieder Soldaten. Auf die würde ich nicht schießen. Warum nicht? Die sind friedlich, solange du sie in Ruhe lässt. Aber wenn ich auf sie schiesse, dann kann ich, oder? Ja, darum, wir holen uns dort erst Waffen und dann schießen wir auf sie. Weil wenn du dort ankommst und einmal auf der schießt mit einer Müllwaffe, dann wird er dich verfolgen, bis du tot bist. Also Wieso bist du so schnell unten? nicht schiessen. Hä? Ja. Wo ich Ja. auf dem Kopf lande. Das ist egal. Da ist noch ein Gegner, auf den Gegner darfst du schießen. Ein Gegner? Wo ist ein Gegner? Ah, da. Da hier, direkt neben dir. Der hat aber keine Waffe, der ist halt. Sind noch mehr das sein, dass Gegner? du auch. Ja, nimm mal das hier aufheben. Kann sein, dass du die Aufgabe hast, oder dass du einfach nur musst aufheben. Mehr Gegner. Hier vorne ist noch einer. Vorne, vorne, vorne. Machst du den? Ja, der ist sicher hier irgendwo drin verstecken. Da ist er. Hast du nicht? Hallo, wer? Ich treffe ihn nicht. Autsch. Jetzt die Doppelpistole Hallo. aufheben. Also ich habe ihn. Okay, super. Musst du noch Schildtrank haben? Muss grad schauen. Ah, du müsstest noch Schildtrank haben. Ja. Sollte gehen, ich schaue, Liegt er hat da einen. Liegt sicher hier irgendwo etwas rum. Schlitten. Ah, das ist wahrscheinlich der Teammate, der schaffst du. Das wird wahrscheinlich nicht so krass sein, haben. So, direkt hier über noch. Jetzt noch irgendwie. Hab kurz das hier auf und dropp's dann wieder. Aufheben, schnell wieder droppen. Ja, du kannst es dann wieder droppen, wenn du willst. Das könnte ein Auftrag sein. Oh ja, super. Ja, ist ein Auftrag. Ja, sammeln so Risse da. Ja genau, du musst auch verschiedene mal aufheben einfach. Ja, nicht gegen den gleichen. Ja. Ja, da wieder Schritte. Schritt, ja, der Gegner. Ein Gegner. Ja, ein Gegner. Ah, da. Toter Einer Gegner, probiert Gegner. durch das Fenster zu schießen, aber weiss ich Also nicht. mit da toten Gegner. Und Weißt du, was wieso das hier- siehst du das sich dem Gegner? Weil es ein Spieler ist. So, Ja, jetzt könntest du aber die wieso der, Klontruppe erschießen, wenn du Lust hättest. Gegner und nur einfach ein Gegner? Weiß ich auch nicht. Klontruppe, visier einen an aufs Gesicht und dann machen wir 3, 2, 1 und dann schießen wir. Also ich bin parat. 3, 2, 1, los. Einer. Ja, der andere hat Wow. mir mal mein Schild weggeballert. Super. Das ist schon mal gut gegangen. Ups. Boah, ich bekomme grad nichts her, kann das sein? Wieso bekommst du nichts her? Was machst du da? Ich könnte die eine Waffe wollen austauschen, hat die andere gedroppt. Hat die Waffe, die ich wollte, auf den Slot habe ich einfach gedroppt. Dann die V nochmal eine andere Waffe gedroppt. Hier noch Ding Fass. Gut. Gut. Also, weiter geht's. Dann gehen wir dort her. Hier die Stadt hier könnte man noch kurz looten, sonst hier noch etwas ist. Ja, ich will schauen. Übrigens, falls du dich fragst, ja, ich bin Spider-Man. Du bist Spider-Man. Ja, siehst du nicht, wie ich oben? Das ist eine Kiste. Schritt. Irgendwo hier ist ein Gegner. Da ist er. Ah, Jetzt ja noch genau nicht getroffen. Ah, nein. Der hat gar nicht noch was gemacht. Okay, super. Hier, Medkit kannst du mitnehmen. Soll ich Medikit mitnehmen? Okay. Ja. Dann Du wechseln wir hast da. sicher irgendeinen Müll dabei, den du brauchst. Ja, Wenn du vermutlich. Shotgun oder so. Ja, Vermutlich. wieso hast du schon ein Schuss Schrotflinte mitgenommen? Ich habe einfach mal etwas eingenommen, damit ich da Platz habe. Oh, nein. Der Sternenzerstörer kommt. Sind wir genug weit fort? Ja, Oh, das, 1300 Meter. gut, das klingt gut. Ich muss mal noch mein Inventar sortieren. Das Medipack auf dem zweiten Platz, das ist ja völlig doof. Weißt du, was passiert, wenn du musst husten und du gerade etwas schluckst gleichzeitig? Das wird Du wieder rausgehustet. verhustest die Schluck. Ja, genau. Hey, wo ist jetzt die grüne Waffe her? Ah, da ist sie wieder. Danke. So, Inventar sortieren. So. Pfui, grusig. So. Was ist Pfui grusig? Etwas. Ah, Thermalgranate. Ist hier. Okay. Ah, Thermal-Imploder, ja. Oh. Oh. Wenn wir mal richtig Sterne zerstören. Moment, ich habe gerade ein Problem. Ich bin gerade von meiner Waffe vorgedingselt. Ich habe irgend so einen Ja, Händchen das ist- aufgenommen und hat mit dem kaputt gemacht. Was, du willst richtig Ah. Sterne zerstören? Dann warte mal, gehen wir erstmal hier über. Das Lichtschwert. Da hat so ein Dings da, was ist das da? Wieso kann ich die nicht markieren? Ah, Ah. Imperiale Sturmtrüppler. Ja, die darfst du gerne mal erschießen, sonst. Schaffe ich denn die? Das sind Bots. Solltest du eigentlich schaffen. Ja, ich sehe die jetzt nicht so als große Bedrohung wirklich. Was einfach, dass du nicht so viel Schaden kassierst. Ja, ist, glaub, gut gegangen. Kannst du die Klontruppe lassen leben? Oder die Musik darunter? Klontruppen leben? Ja, mit meiner Markierung. Ich komme jetzt so wieder. Aber hier ist halt nichts zum Grappeln. Oh, hier ist ein Gegner. Da, Ja, sehe ich. Er ist hinter dem Stein, ich sehe ihn nicht mehr. Ich sehe ihn wieder. Ah nein, Hast du noch? Gut. Während der Blau verschossen. Ja, Der macht war nichts. alleine, der hat kein Teammate mehr gehabt. Heisst, ausser jemand hat es jetzt gehört und kommt schauen, sollte hier kein Gegner kommen. Ah, warte mal, ich packe mal meinen Sniper, dann nehmen wir eine Pistole. Ah, hier sind gar keine Klontruppen mehr. Sie sind auch noch tot. Oh, ja, da so eine Karte, für das ich auch kann Dings Sturm vorhersagen. Oh, das ist doch super. Ja, das hat sogar geholfen. Oh, ja, das erinnert mich an etwas. Wenn man weiter hat, kann man einfach weiter fragen, wo man am schlausten sollte hergehen sollte, dass man für einen Sturm parat ist. Und er sagt dann halt wirklich, wo der Sturm dann nicht wird sein. Also du kannst einfach wirklich fragen, wo der Sturm wird sein. Er gibt dir einfach die Antwort, die stimmt nicht immer. Das haben teilweise Leute so abused, eigentlich ist es, finde ich, noch gar nicht mal so schlimm, also das ist noch ganz cool. Gegner bei mir. Ich komme. Schießen Thermalgranaten. Zur Abschreckung. So, Spider-Man swingt in Action. Hallo, ich blocke deine Schüsse. Tot. Von rechts. Ich sehe es, aber ich blocke die Schüsse. Wenn er mal trifft. Hanna. Super. Hey, mit dieser Waffe kann ich viel besser Oh, spielen als ja, mit der Reloaded Waffe da. Der hat noch Pistole. Ja, weil die unendliche Munition haben. Ja. Ja, vor allem ist sie nicht so, der trifft, die gibt den Schuss her, wo er her soll. So. Muss ich da noch mehr so Zeugs aufnehmen? Also Schockwellengranate und so, muss ich aufnehmen? Nee. Nur die. Nur die. Ja. Und da Greifhandschuhe muss ich auch nicht aufnehmen, das bringt doch nichts. Ja. Nee. Ich weiß auch gar nicht, wieso sie das jetzt reingebracht haben. Jetzt werden wir doch schon luxuriös genug. Also wir müssen mal ins Zöhnchen, oder? Ja, wir können ja direkt in die übernächste Zone gehen. Ja, können wir. Auto. Ah, bist du. Gut, bin drin. Schanze! Und nochmal Schanze! Ja, das war jetzt aber nicht so eine tolle Schanze gewesen, hä? Naja. Warte mal, hier ist eine Tür. Egal. Doch nicht egal. Ah, das ist ganz viel so. So, jetzt da irgendetwas aufgenommen, da nicht wollen. Oh, das ist ein Scharfschützengewehr. Das nehmen wir. Gut. Ich bin top ausgerüstet, die Runde gewinnen wir. Aha. Ja, Das ist schon häufig nein, gewesen. das ist natürlich nicht so, aber ich bin Wir sollten aktuell gleich mal in die nächste Zone. schon. Also, Über den. Kommst du da raus? Warte, warte, warte. Ja. Ja. Also komm mal raus. Ich warte draussen. Und das Auto, das sich einfach immer, wenn ich eine Wand berühre, in der Richtung von dem Ding bewegt. Und So, los, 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 los. Schnell, schnell, schnell. Ja, schau doch, wie ich geslidet bin. Ja, Das ist wirklich perfekter Fahrer. Der Mensch. Da vorne, links, geradeaus, steht einer, so mit blauem Schimmer oben drauf. Das ist für ein Lichtschwert. Wenn du eins willst. Nein, ich will keins. Ausser es wäre eine Aufgabe, dass ich es muss haben. Ja, das kann gut sein, das weiß ich nicht mehr. Dann gehen wir doch mal schauen, ob das eine Das Aufgabe ist Mace Windu, ja, das wird zählen. Es gibt die Aufgabe, dass du das Training von Lichtseiten musst absorbieren. Heisst aber nicht, dass du das Schwert musst behalten, aber sonst, du hast doch sicher noch irgendeine dumme Shotgun im Inventar. Nein, habe ich nicht. Ja, Alles okay, gut. gut. Passt. Jetzt hast du das Lichtschwert hast du dabei. Lichtschwert habe ich dabei. Lichtschwert. Ja, ich würde das Lichtschwert bei dir, wenn ein Gegner in den Nahkampf kommt, kannst du es nutzen, weil du hast mit einem Lichtschwert, weil es einen Flächenschaden macht, größere Chance als mit der Waffe. Und wenn ein Nahkampf kommt, ist ja eh vorbei bei dir, also Ja, bis ich mich Ist der drehe. Versuch wert? Ja, genau. Ja, ist der Versuch wert. Also, Sonst kannst du ja Schuss blocken. Was ist das da vorne? Das ist schon wieder so ein Typ dort. Das ist nochmal das Training. Muss ich so machen? Du kannst immer nur eins pro Stunde machen. Weil der sagt dir jetzt, ich kann dir. Der Start mal. Ja. The Force already flows through you. Oder irgend so etwas sagt Genau. er. Ja, aber bei dir ist, Keine Ahnung, du was bist das schon ist. trainiert worden. Aha. Sagt so viel wie du bist schon trainiert worden. Bei der Jedi Leute sagen dir immer, da ist nichts mehr, was ich dir noch beibringen kann, was du noch nicht weißt. Okay. Da hinten raus hat es so einen Kreis gegeben. Was bedeutet das? Das ist der, der bei der First Order Base Amulett hat eingesammelt. Ah, okay. Von Ding. Ich muss irgendwie Sachen machen da. Hier, Luke Skywalker, kannst du mal mit dem reden? Training. Geht auch noch Big. Frage nach Blaumilch. Darth Vader. Frage nach Training. Angriffsplänen. Training. Weiter, weiter, Ah. weiter. Folge dem Kurs. Okay. Nee, das mache ich jetzt. Steige ich. Ah, du machst das Training auch. Also komm, Ja. wir machen das Training zusammen. Einen. Ja. Hoffen wir mal, dass die Zone nicht dagegen hat. Zwei. Kommt gut, kommt gut. Ah, jetzt müssen wir aber Dings, hä? Seilrütscheln. Drei. Gut. Ah, da unten schon einer. Gut, habe ich. Was ist da für ein Computer da? Da kannst du einen Airdrop holen. Machen wir das? Nein, brauchen wir nicht. Doch, Also, kommen das Gegner an. Ja, ich muss das Also. sicher machen. Ich muss Nee. alles machen. Ich muss gegen alles machen. Also du findest die Dinger immer selber, oder? Die sind ja markiert auf der Karte und im Screen. Also die würdest du schon finden. Was muss ich finden? Die Kreisli? Ja. Genau. Rechts Die musst schießt. Ja, das ist mir eigentlich egal. Ich muss jetzt da durch die Kreise durch einfach. Ja, wir müssen zwar in die Richtung, was schießt. Hier ist Macht schon ein Gegner. Der schießt wir Aber den Gegner einfach, oder? Nein, die schießen aufeinander und nicht auf uns. Ich hab's abgeschlossen, hier ist das letzte. Ah, ich muss zu Luke zurück. Ja, ich geh mal schnell zu Luke zurück. Der Der ist schon neun. der. Box. Wo ist der nächste? Der steht hinter der Wand, müsste der sein. Ah, Mit den, ah ja. Ich würde nicht auf Gegner schießen übrigens. Ich bin der Tür. Gut. Wenn du auf Gegner schießt, ist ich garantiert für nichts. Ja. Ich garantiere auch nichts. Ich hab gar gemeint, der wäre ein Gegner gewesen. Gegner werden. Wie soll ich sagen, die werden. Achtung, oben uns ist ein TIE-Fighter. Ich hab's doch gewusst, ich hab's doch gewusst, ich hab's doch gewusst, ich hab's doch gewusst. An outplayed. Das ist mal ein Manöver gewesen. Ich habe den Gleiter. Ah, scheiße. Der ist ausgestiegen. Ja, Jetzt kannst du sie geben. Ja, kann ich probieren, ja. Sie sind zu dritt. Die haben auch irgend so einen Mitstreiter dabei. Access. Wo ist die Nummer 3? Die schaffst du. Oh, da schießt aber kein um sich. Das kann ich auch! Du hast eigentlich getroffen im Gegensatz Uiuiui. zu Ims. Ims hat nicht gut getroffen, Ims. So, jetzt baut sich doch erstmal ein. Oi, das wird knapp, du, das wird knapp. Nein! Jetzt Medkit nicht aufgesammelt. Ich weiß nicht, wieso ich eigentlich gedrückt, aber egal. Ja, aber es war gleich eine gute Runde gewesen, oder? Ja, super. Weiter geht's. Wieder geht's. So, Ist also nicht schlecht gewesen. So, welche Aufgabe? Da kann man noch eine mal. Ah, ne. Ah, ja, alle wöchentlichen Aufträge abgeschlossen, die täglichen. Zündenschlagerführer, ja, kann ich machen. Das Lagerfeuer anzünden. Zählt das nicht für mich auch, wenn du das machst? Wahrscheinlich nicht. Ja, aber jetzt vorher durchsuchen, den Abwurf da, der hat gezählt. Das hast du doch können machen. Ja, genau, wenn wir im gleichen Team sind und das rundliche Auftrag ist, oder weiß ich auch nicht. Aufträge sind ja meistens für sich. Das ist ja für den Player. Und während der Runde ist es ja für das Team. Ja. Das ist John Wick. Andere als ich, oder was? Aha. Ist doch super. Wieso gibt es eigentlich keinen Skin in Fortnite? Kein was? Wenn es gibt, kein Skin von Kane, von John Wick 4, Wer ist blind. kein? Ah, der Dings, Katana. der Donnie Yen. Ja. Wäre noch super. Das kommt ja sicher irgendwie noch so Zeugs. Ja, jetzt läuft ja sowieso eine Ballerina im Kino, da wird ja sicher Ballerina, wird ja sicher auch nachher Sachen kommen da hier. Ja, aber John Wick 4 ist ja schon lange gekommen, also. Ja. Das ist ja. Falls es ein Skin von dem gibt, schreibt es in den Chat oder in die Kommentare, ich lese es. Sehr gerne. Du lesest das. Hast du da jemanden, der zuruft bei dir? Ja. Bist du rausgekommen schon? Nein. Oder fährst du jetzt in einer halben Stunde noch weiter? Ah, Entschuldigung, du hast raus wollen. Ja. Habe ich nicht gemerkt. Ich bin gerade abgelenkt gewesen durch deine Kommentare. Aber ich komme ja jetzt. Boah. Ich lande dort in diesem Haus. Für mich wird es gerade richtig gäbig. Jetzt Das muss ist ich da Fortnite spielen mit ganz der Katze viele auf der Gegner. Schoss. Du hast eine Katze auf der Schoss. Oh, das ist aber herzig. Ah ja, perfekt, sie legt sich her. Nein, ich werde schon beschossen. Welcher Esel schießt auf mich? Ich habe keine Waffe. Was habe ich da? Das ist eine Schrotflinte sicher. Das ist ein Haufen. Jetzt muss ich mit So, der so Schrotflinte gäbig. Gegner schießen. Das kann ich doch nicht. Das habe ich einhändig gespielt, teilweise. Du musst eh händig spielen. Das ist schon nicht gäbig, hä? Und als ob mein Controller nicht schon genug vibriert, habe ich jetzt auch noch das zweites vibrierendes Ding auf mir. Und du lebst aber noch, oder? Ich Ja. schauen. Gerade über die Prüfung. Ob Kann du sich jetzt nicht gerade ändern, aber wird sich nicht ändern. Lohntruppen treffen auch nicht so gut. Ich mache mal ein Loch in die Wand, ich sehe, wo du bist. Aha. Als ob ein Loch in die Wand würde helfen. Ja. Jetzt kann ich da rüber schauen, zu dir. Aber weißt du, es funktioniert. Natürlich funktioniert das. Du bist zwar weit fort. Ich muss ja, glaub ich, reden. Das ist so ein Charakter, den man kann bereden kann. Ja, dann geh noch mal mit dem reden. Da mal mit dem reden. Ich muss ja da irgendetwas reden mit dem Charakter. Ja, mach. Was ist das? Ein Wookie? Ah, Wookie ist. Ich sehe den weiblich aus. Es gibt einen Keine Der Ahnung, wie ist der auch- aussieht. Cutler drauf. Der ist, es gibt ja jetzt hier in Fortnite so eine Frau Wookie oder so irgendetwas. Eine Frau Wookie? Ja. Weibliche Chewbacca. Irgendwie. Das Hat nehme ich jetzt alles mit. Kann ich den adoptieren? Nicht, hä? Ich glaube nicht. Nein, ich glaube, der geht nicht zum Adoptieren. Ah, da hat noch Dings, eine Kiste zum Auftun. Das ist doch mal super, mal eine Kiste auftan. Oh, das ist anstrengend so. Was ist anstrengend, wenn du eine Katze auf der Schoß hast? Ey, ich muss mich gerade früher lernen. Ja, genieß doch das, wenn du mal eine Katze bei dir hast. Ja, ist super, aber ein bisschen unbeweglich gerade. Aber jetzt ist es ja gerade nicht so schlimm. Ich muss mich nachher gerade wieder kurz früher lernen. Ach so. Das ist doch eigentlich ganz insgeheim dein Wunsch, dass du Katze auf der Schoß hast, oder nicht? Ja, ist perfekt so. So kann ich gut gamen und gut Kontakt zu ihm haben. Bist du irgendwie da noch Aufgaben am Erledigen, oder? Was machen wir? Nee, du kommst einfach. Tun wir ein bisschen chillen? Also, ah, hier, der Charakter hier, das ist die Frau Wookie. Ja. Eine Frau Wookie? Ja. Gut, wir also eine Frau Wookie. Also, wir gehen mal weiter in die Richtung hier. Ja, das ist ein Lamborghini. Perfekt. Hörst du Geräusch, hä? Natürlich. Weißt du, wo er? Nein. Woher? Also hockst du schon drin? Ja. Ich Also bin dort, wo markiert gefahren, hast? bist du richtig gut. Ja, ich bin eingestiegen, wenn du bist du gefahren. Links. Okay, hier ist leider niemand. Ja, Der ja, Planänderung dort über. Warte, ich muss da die Waffen aufnehmen, da die blaue. Also macht das, ich fahre ein bisschen rüber. Gut. Gut. Ja, das hat auch schon irgendjemand gemacht. Das sind doch da wieder die Sturmtruppen gewesen, da, oder? Nein, Klontruppe. Oder Klontruppen. Ah, wer haben wir hier? Ach, General Grievous. Da muss man sicher reden mit dem, oder? Oh, da geht Der da. General. Was ist das? das? Flaschis. Ah! 30 Kondition gegen 50 Schild kannst du hier tauschen. Nichtswertsammlung, oh ja. Oh, scheiße, Sternenzerstörer Porto. Ah, ich muss ihm das Schwert bringen. Ah, das ist ja eine super Aufgabe. Ah, akzeptiert du schon mal die Aufgabe? Ja, es akzeptiert. Ich kann irgendwie nicht mehr reden mit ihm. Ja, hallo, Auto? Ah, ja. Der Biggie nicht interessant für dich? Ja, also gut, dann mit. Dann schiessen wir halt da die Waffe ab. Kann ich reden mit ihm? Kann ich reden? Ah, warte mal, ganz schnell. Oh. Ich würde einsteigen, wenn ich dir wäre. Oh. Ja, bin da. Gut, los, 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 los. Aber wir sind nicht im Todesgebiet. Dann wird die Bildschirm nicht berührt. Zum Moos oder so etwas. Ah, warte mal. Da geht's das Lichtschwert. Ja. Ah, was kann Darth ich wegtun? Sirius. Den Bart. Hey, jetzt hast du das genommen! Nein, ich bin noch dran. Hey, du hast das Training nicht ich, heisst es, ne? Aha. Ist klar. Ich habe jetzt Aber das egal. Lichtschwert. Das Auto hast du bis in die Tür geheizt. Das ist auch gut, hä? Das ist super, ja. Wo jetzt? Wo sind wir? Ich hole gerade das Auto. Ah, ja, komm mal. Au, Ich hab gemeint, du würdest einsteigen. Ah, probiert. Ich hab ein bisschen HP verloren, kann es sein. Achtung, Spieler. Ich sehe so. Gehen wir fighten, oder was? Hier direkt neben dir. Ist schon noch einer. Lichtschwert nehmen und blocken. Ich bin noch gerade am Schießen. Du das Lichtschwert nehmen und blocken und ich schießen. Nicht hauen! Ich baue Wände, hallo! Ja, das ist nicht so. Ich soll irgendetwas machen. Blocken, nicht schießen! Ich bin Der tot. Unterschied ist, glaub, offensichtlich. Was ist denn Blocken? Ja, kann ich nicht blocken. Mit Rechtsklick. Ah, mit Rechtsklick wäre blocken. Ah, Ja, Linksklick ist doch angreifen. Ja, habe ich doch keine Ahnung. Gib mir doch kein Lichtschwert. Eieiei. Ah, das war eine Das gute Runde gewesen. Weißt du, Oder nicht? Mal. ja, der Typ, der Chef da drückt dir ein Gewehr in die Finger und sagt, du sichern und du drückst ab. Kannst du das Lichtschwert sichern? Gut. Nein. Ey, jetzt einfach so im Prinzip, du denkst so, ich drücke einfach mal ab, vielleicht sichert es das so. Es ist doch offensichtlich, dass Linksklick angreifen ist. Kennst Ja, meistens nenn schon. Nenn mir ein Spiel, wo Linksklick nicht angreifen ist. Hm, kenn ich nicht. Eben. Linksklick ist immer angreifen. Wie geht's dir, Katze? Super. Drückt seinen Kopf in meinen Bauch rein. Und er gibt mir ein Geschenk dafür, dass ich ihn streichle. Einfach gibt er mir extrem viel Haar. Ja, das ist aber schön, hä? Doch ein bisschen Katzenhaar, das ist schon das, was man braucht. Ja, ist ja nicht so, dass ich schon genug Haar habe. Also, wenn sie sich nicht bewegen, dann treffen sie. Das ist schlimm. Das heisst ja, wenn Also, sich nicht zwar bewegen, auch trifft nicht sie gäng. Ich muss gerade sagen, eigentlich auch nicht gäng. Uiuiui. So, woher geht's jetzt? Es gibt viele Optionen. Ich würde mal sagen, wir gehen dort her. Da sind wir von allem relativ in der Nähe. Das finde ich super. Irgendwo am Boden unter. Nicht auf einem Hügel. Oder auf einem Berg. Sonst könntest du runterfallen. Das wäre gefährlich. Ist zwar so, dass du runter kannst laufen, ohne dass du Schaden bekommst, aber du könntest ja irgendwie einen Meter vorkommen und du wirst immer noch keinen Fallschaden bekommen, aber du bringst es sicher irgendwie her, einen Kilometer vor zu kommen, dass du kannst abfliegen und Fallschaden kassieren. Ja. Ich muss nur noch einen Klontruppe schießen, dann die Aufgabe auch fertig. Da unten hat es gerade. Aber die Ja, ich schießen, die weiss. schießen nicht auf uns, oder jetzt? Das sind wieder die. Nee, die schießen noch nicht. Wieso bist du schon da unten und wieso bin ich noch nicht da unten? Weil ich dort runtergegangen bin, wo es tief war. Ich dachte, die Kleider möglichst spät öffnet. Gut, hast du mir irgendeine Waffe lassen? Nein, hast du nicht. Nein, noch nicht. Aber ich habe dir eine gegeben, sonst. Hier, ich habe dir eine Waffe perfekt für dich. Die ist für dich gemacht worden. Die kannst du schon haben. Also, tun wir da noch ein bisschen Hier, Fässer zweite verholen? Waffe. Hallo. Ja, Fässer Nein, verholen. Fässer noch nicht. Zuerst schauen wir für. Ich habe noch eine Waffe für dich. Aber ich sehe so, als wäre hier Oh ja, das ist gut. Cool. Ich wollte schauen wegen Schild, dann fangen wir gerade hier mit den Fässern an. Zuerst. Gut, So, dann zum jetzt. nächsten. Hier. Und kaputt. Jetzt noch hier hinten hat es noch irgendwo welche gehabt. Hier innen hat es. Genau. Sehr gut. Und jetzt den Sturmtrupper abmetzeln. Das sind keine Sturmtruppen, das sind Klonsoldaten, aber ja. Einen habe ich. Zwei. Hast du den, den du brauchst? He? Ja. Kann ich da die blaue Waffe haben, oder willst du das? Ja, eine. Überleg mal, zwei Klonsoldaten haben wir jetzt umgebracht. Heisst, wir bekommen zwei Waffen. Ich habe Jeder drei bekommt ja eine Waffe. Klonsoldaten umgebracht. Das waren Gut. drei. Ja, dann nehmen wir jetzt sogar drei von diesen Waffen. Ja, zwei bei mir. Dann haben wir ja wahrscheinlich genug. Wahrscheinlich. Also, weiter geht's. Ah, jetzt werden wir zu der Stadt gehen. Ich würde mal kurz schauen. Sieht nicht so aus, als hätten wir ein Lichtschwert in der Nähe. Dann gehen Wenn wir noch irgendwo ein jetzt einfach mal Ah, da jetzt haben wir eins in der Nähe. Aber halt ein rotes. Ich brauche ein blaues. hin. Ah, die Farbe ist auch noch entscheidend. Ja. Oben, ne? Ich kann ja nochmal nachschauen, ob die Frage entscheidend ist, aber ja, ich meine schon. Ich meine, er hat gesagt, er will es jede Padawan Lichtschwert, aber es kann auch sein, dass es ein Sith-Schüler gesagt hat. Also jede Da ist- Padawan. Nein, Padawan. Padawana. So, warte, Auftrag. Da. Jede Padawan Lichtschwert, genau. Heisst, wir brauchen was Blaues. Du brauchst das Blaues, gut. Jetzt habe ich dreimal Das die gleiche Rot, Waffe. Ist das, ja, Das Rot das wäre ist ja gut. auch super. Warte, warte, ich bin ja nicht gezwungen, das Training zu absolvieren. Heisst, oh, ich kann jetzt ein Rotes nehmen und muss einfach ein Blaues nehmen, mittragen. Oder ich kann das lassen mittragen. Ich kann jetzt Das mit ist dem ja- reden da, oder? General bla bla. Ja. Du schon wieder. Ah, der kennt mich noch. Ja, Lichtschwerter. weil du den Auftrag noch nicht abgeschlossen hast. Darum. Ah. Also. Sind wir da mal noch Schildtrank, das ist doch cool. Hast du den Auftrag schon abgeschlossen, du? Hey, was will ich ja machen? Ich suche ja die ganze Zeit nach einem blauen Lichtschwert. Also da eine. Achtung, Spieler. Wo? Ich tue ihn grad jetzt markieren. Ah ja. Ich hole mir hier ganz Lichtschwert übrigens. Ja, kommst du mir helfen? Ich habe ein bisschen Angst, Inzig. Ich habe ein kleines Problem. Die eine Katze will rein, die andere Katze hockt mir auf den Schoß. Das ist aber ein Problem, hä? Ja. Ja, das ist halt der Nachteil, wenn man alleine lebt, dass man niemand anders hat, der eine Katze reinlässt. Ah, ja, das ist ein grosser Nachteil, dass du einzig lebst. Gegner down. Oh nein, jetzt kommt da wieder der Kreuzer da. Ja, und der kommt weit weg von uns, aber. Ja, aber er kommt. Aber warte mal ganz kurz, ich muss mal ganz kurz mein Mikrofon aufziehen. Was ist mit dem Mikrofon? Oh, der ist ja gerade oben bei uns. Das ist ja gefährlich. Der kommt bei uns. Das ist gar nicht gut, gar nicht gut. Ah, warte mal, der vorne, der vorne. Ist ja etwas Blaues markiert bei dir? Ja, Ah ja, also Schwert. Ja genau. Nimm schon das Ganze. Ja, ich probiere es. Der könnte uns eigentlich gerade angreifen. Wer ist es? Der Dart irgendetwas? Darth ist es. Darth. Ah, ist es rot? Ah, das ist Darth Sidious, ja. Ja, ist doch super. Das ist rot, ja. Ist das gut? Ja, genau. Ja, kannst du mal mitnehmen. Also jetzt habe ich das Shit-Training abgeschlossen. Ah, ich bin getroffen worden vom Ich gehe. Sternen. Oh Mann. Ich will mal rennen. Ich kann nicht, ich bin tot am Boden. Oh Ja, nein, okay. jetzt bin ich wirklich vom So. Sternenkreuzer wieder zerstört worden. Ja. Das ist gar nicht gut, wenn man so nah ist bei Ja. dem. Kannst du mal ganz kurz, du weißt schon, wo. Bereit machen? Ja, kann ich. Nee, tu mal kurz dies. Nee, warte, ich muss mal ganz kurz mein Headset ausziehen. Einfach nur etwas zu erklären. Uhu. Erde an Mili Hesi. Es geht irgendwie nicht weiter. Erde an Mili Hesi. Es geht nicht Ja, ich bin doch weiter. wieder da. Wo Ja, bist du ich habe jetzt es voran gewesen? gemacht. Ich hab bis Ladekabel geholt. Ah, ist kein Strom mehr. Ja. Aha. Habe ich das Mikrofon ausgezogen, dass wir Strom sparen noch kurz, bevor es abstellt. Ah. Wieso gehst du mit einem Joypad in den Krieg ohne Strom? Ja, ich hätte jetzt erst keinen Strom mehr gehabt. Aha. Und es war nicht mein Joypad, es war mein Tablet, das für den Stream verantwortlich ist, das der läuft. Wenn ich jetzt das Mikrofon ausziehe, dann wird vielleicht das Tablet weniger Energie, weil es dann weniger Sound hat, was man muss übertragen. Nein, nein. Ah, egal. Ja, sonst hat man mich ja gehört suchen, überall nach einem Ladekabel, also Ah, muss man ja okay. nicht hören. Die zweite Katze habe ich jetzt auch noch reinlassen, aber die andere hat jetzt habe ich eh müssen aufstehen. Ja, jetzt hast du mir da ausgewichen. Natürlich. Wieso sollst du nicht ausweichen? Schon mal unfair, wenn du ausweichst. Oh, du bist ein Gegner. Schieß mal. Ich werde doch nicht ausweichen, damit du mich triffst. Also ich brauche das, dass sie nicht ausweichen. Hä? Ja, du. Siehst du eigentlich meine Aufträge auf deiner Karte? Nein. Wir müssen da ein bisschen So. rechts gehen Sachen untersuchen, irgendwann, aber Rechts, ja, genau. Aber mal dort landen. der zum Beispiel, ja. Perfekt. Das ist genau ein Auftrag von mir, aber keine Ahnung was. Entweder musst du dort Sachen suchen, Behälter oder ich. bei Resistance Base muss ich suchen. Ja, genau. Ich habe aufgezeigt, dass ich bei Resistance Base oder einer Rebellen aus der Posten muss landen. Hallo, Gleiter! Okay, doch. Und der Gegner muss eliminieren. Spieler. Spielergegner. Also ich muss da Behälter untersuchen, dann musst du mir Behälter lassen, du kannst Spieler killen. Ja. Wie viele Behälter musst du machen? Fünf oder so. Fünf, ja. Da Und wie unten viel hast hast du sogar schon? zwei. Zwei. Zwei hast du schon, ja, dann Wieso mach mal. bist du schon wieder drunter? Ja, weil sich mein Gleiter nicht geöffnet hat. Bis zum Schluss halt. Die Taste hat irgendwie nicht ganz so funktioniert. Also jetzt sind wir da mal Behälter auf, dann nehmen wir da alles mit. Es hat Ja. mindestens drei. Drei habe ich gefunden schon. So, da hat so einen Behälter, dann nehmen wir nachher so eine Waffe mit. Und da hinten Da schon einer. hat es noch einen da. Ja. Gut, dann kannst du nachher da Zeugs Würdest du mir haben. das Medkit geben, das dritte? Dann hätte ich direkt drei dabei. Wieso weißt du, dass ich es habe? Hier. Ich sehe, dass du es aufgenommen hast. Weil mein Sinn für die Wahrnehmung, mein Wahrnehmungssinn ist noch nicht komplett ausgestorben. Ah, okay. Hier, Waffe für dich. Danke. Was müssen wir da mit So. Leila? Nein! Es Lesen gibt, ist. es gibt mir Kannst du schon lesen. die Rebellen. Gib mir mal dein Medkit. Sturmvorhersage. Gib mir eine Waffe. Ey, brauch- Ah, die will Geld für eine Waffe. Ah. Natürlich. Das ist eine Pistole, gell? Ja, Mist, habe ich nicht wollen. Jetzt ist mein Geld fort. Jetzt habe ich die Gib mir schon dritte. die Pistole und das Medkit, das du hast. Und frag dich nicht, wieso ich schon wieder weiss, dass du das Medkit hast. Ah, Moment, da Ballen. So. So, ich kann dir das hier empfehlen. Was ist das? Schildblase? Ja, du nimmst es, wirfst es auf den Boden und dann hast du so eine kleine Schildblase, wo du sicher bist. Ah, Das ist eigentlich nicht mehr nützlich für dich, weil du bist ständig beschossen und kannst eh nicht bauen. Das ist korrekt. Das ist Ich habe super fünf korrekt. Medkits dabei, das heisst, du kannst ein paar Mal an Fallschaden sterben. Ah, das finde ich aber auch gut. Hier ist noch mehr von denen. Kannst du dir ein paar mitnehmen. Ja, die sind nicht so toll. Ja, das ist eigentlich das perfekte Item für dich. Nehmen wir noch mehr. Hier, hallo, hier, hallo. Ich komme. Oder du hast sie auch noch. Eine Wenn ich Truhe. richtig gezählt habe, ich könnte dich die aufmachen, du brauchst die nicht mehr. Ja, jetzt Aber habe ich ja. Machst du mal auf. Ja, habe aufgemacht. Da, Granate, Terminal. Interessiert sie. Terminalgranate. Wir haben jetzt zweimal das violettes Lichtschwert in der Nähe. Das ist wirklich perfekt, weil ich brauche alles Blaues. Ist wirklich, es ist richtig arrogant vom Spiel gerade. Dass mir genau das geben. Ich sehe nur violette und rote auf der Karte halt. Was kann ich hier etwas? Kann ich hier etwas? Damals rot, hier ist violett, hier ist violett. Da kann ich Ist nicht. wirklich. Kann ich das kaputt machen da? Kann ich Ich weiß kaputt nicht, was du meinst. machen. Gut, wir müssen mal irgendwo her. Ja, da, ich bin ja nur zwei Pistolen, das ist ja voll schlecht. Ja, ich könnte dir einen Shotgun geben. Ja, das ist auch schlecht. Ich werde mal das Ja, Auto reichen. Lass mich jetzt kurz trainieren. Ich will doch auch trainieren. Dann. Ja, du kannst schon mal das Lichtschwert noch haben. Das ist schon ein du hast da Neues. Jetzt habe ich das Mikrofon abgestellt. Wieso hat das Mikrofon abgestellt? Okay, jetzt nicht abgestellt, gut, das wissen. Wo ist Mit jetzt der Lichtschwerttyp? Habe ich mitgenommen. Aha. Also, wir könnten mal in die Richtung gehen. Ist schon grad gut, wenn du fährst, dann kann ich Zeit, das jetzt machen. Und was ist das hier? Ja, das kostet. Ah, warte, wir könnten. Halt mal kurz an. Hallo, anhalten. Ja, halt dich dort noch mal kurz. Wir müssen daher. Hier. Hier ist jemand mit Grappling Hook. Ist das gefährlich? Das Lichtschwert. Ich habe ihn hergezogen. Ich habe ihn, aber ich bin auch down. Die Tankstelle ist explodiert. Ah! Ist noch einer. Oh, der. Oh shit, der hat mich. Oh. Wieso stirbst du so schnell? Du bist doch 200 HP und du hast auf dich zugehört. Du hättest eigentlich müssen haben. Ja, nicht so gut, glaube Du hast irgendwie nicht geschossen. ich. Mama ist ein bisschen geschossen. Weißt du, wir machen das jetzt einfach so. Sobald ich sage Gegner, tust du nicht mehr schauen, nicht mehr denken, du nimmst einfach eine Waffe und schießt. Weil du schießt nie, weil du nichts siehst. Wenn ich sage Gegner in der Nähe, dann schießt du. Mir ist egal auf was, aber du schießt auf irgendetwas. Ich kann das nicht mehr ertragen, dass du einfach nicht schießt und dann stirbst. Das tut mir im Kopf weh. Ich muss schauen, wo ich her schiesse, sonst nützt es nichts. Ja, wieso bist denn du nicht Sanitäter und laufst mit Medkits hinten nachher? Wenn du eh nicht schießt. Und Schießen ist irgendwie nicht meine Stärke. Und du siehst ja irgendwie nichts. Ich Leg tue doch eine zweite Brille an. Ich tue aber wahnsinnig gerne schießen drum. Also das Wie wär's ist denn damit? schon Leg dir cool. nochmal eine zweite Brille an. Vielleicht siehst du ihn besser. Ja, es gibt extra so Gamer-Brillen, scheinbar, habe ich mal gesehen irgendwo. Kaufen! Ich finanziere sonst heute noch. Oder für Hausaufgaben für den nächsten Stream. Im nächsten Stream ist das eine Gamer-Brille. Ja, aber das ist sicher teuer. Ja, ist doch egal. Hauptsache, du siehst dann etwas. Weil vielleicht dort und dann auch mal Kills machst, haben wir auch Leute, die zuschauen, bekommen dann Geld. Das wird. Nein, da fahren noch Haufen. Da. Ja, Auch eh nicht Ich meine, zuschaut. Aber Das ist nichts. Leute, wenn Leute zuschauen, können sie auch spenden. Aber Wieso sollten uns Leute etwas spenden? Weiß ich auch nicht, aber wenn so mehr Leute zuschauen, desto mehr Leute haben die Möglichkeit zu spenden. Ja, wieso haben nur noch zwei verfolgte Aufträge? Das ist super. Ah, Also ich muss würdest du mal da irgendwo hier landen? Auch schon. Einfach nur so. Also ich muss durchsuchen Behälter bei Resistance Base. Schon wieder? Habe ich vorhin gerade gemacht. Wieso ist der wieder Kommt zurückgesetzt? mehrmals. Und immer wieder. Ah, was? Aber theoretisch hätte ich es sagen gemacht. Vorhin. Ja. Bei der Pfadaufgabe kommt immer wieder das Gleiche. Das sind immer die gleichen Aufgaben, da kommt nichts Neues. Einfach irgendwie fünf von beiden Kategorien gibt es fünf verschiedene Aufträge und die kommen immer wieder. Also wir haben hier zwei Gegner. Mein Ja, ich Spiel werd schon- laggt extrem. Ich werde schon enorm beschossen jetzt. Ja, und ich kann nicht mal laufen, weil mein Spiel so hart am Laggen ist. Ich bin tot. Der hat eine Maschinenpistole gehabt. Er kommt. Ah, wie ist das gegangen? Hast du nicht so ein Dings gemacht? So eine Taschenriss! Ah, ist ein Taschenriss gewesen. Ja, ich gehe kurz in die Stadt nebendran und hole mir Waffen. Ah, der ist schon Gegner, ja, wirklich. Ich brauche nur eine Waffe. Da kann ich. Ah, ich habe eine Waffe. Ah, super, die schlechteste Waffe im Spiel. Ich hole mir doch noch mal eine neue Waffe. Doch noch mal eine andere Waffe. Hä? Da kommt gerade einer vor dir. Ah, du musst aber schon treffen, sonst ist das nicht so verlockend. Ja, habe ich ja getroffen. Nein, der lebt ja noch. Kommt noch. Wirklich. Ah nein, jetzt ist er tot. Ha. Das hat ausgesehen, als hättest du voll daneben geschiesst. Aber er hat trotzdem getroffen. Zuerst ein schöner Headshot, dann vorbei. Aber ich bin irgendwie von ihrer Waffenausrüstung noch nicht so ganz zufrieden. Ich würde schon mal gerne die Gegner, die sich die beste Waffe zusammengesammelt haben, für mich, würde ich gerne mal ab und zu abschlachten. Damit sie mir das geben, was sie gesammelt haben. Aber die sind irgendwie weg, darum egal. Ich habe einen Grappling Hook, das heisst, ich komme schnell zu dir. Kann ich gut nutzen. Jetzt fliegt mir so ein scheiß Flügel ins Gesicht. Der Flügel ist zu langsam, meine Reaktionszeit ist zu gut. Super, gell? Wie schnell ich gebaut habe. Ja. So schnell kannst du bauen. Es ist so simpel, du musst einfach nur vier. Der klassische Full Boxen. Vier Wände um dich drum, ein Dach, eine Pyramide aufs Dach, eine Pyramide gegen unten, in die Pyramide reingehen und fertig. Double Jump ist eingebaut. So schnell geht's. Und dann machst du zack, zack, bist du draussen. Schießt die gerade ab. So stehst du so. Hä? Bist du Was? so aus dem Himmel gefallen? So hast du so wenig Leben, nimm es mit gefällt. Danke, Und das hier. Danke. Bist du irgendwie aus dem Himmel gefallen? Du bist irgendwie nicht mit einem Gleiter runtergekommen, kann das sein? Keine Ahnung. Ah, ich glaube, die auf dich geschossen. Haben die auf dich Ja, geschossen? die auf mich geschossen, ja. Ah, so. Dann können wir die noch mal besuchen. Aber ja, nur mal Pipolen. Ja, ich habe eine Pistole und eine Shotgun. Okay, da muss ich so mit dem, da muss ich reden da. Hier hinter dem. Rechts hinter dem. Los, General Grievous Attack! Ah! Ja, 6 AP, tschüss! Wieso irgendjemand hat mich gebaut? Tschüss! Ich bin schon wieder tot. Mann. Ich bin weg, ne? Tschüss, Ja, schön, die Grenze. Ich komme später wieder. Ich hab wirklich 6 AP. Du schaffst nicht mit 6 HP. Nee. Aber hier nicht. Kein Loot hier drin, schade. Ja, Nee. sie sind zu dritt. Das Ja, wird scheiße. extrem schwierig mit 6 HP. Das ist einfach eh Mini-Treffer. Und dann Hallo, ich bin tot. Ja, ich habe mit dem Satz angefangen und dann habe ich so. Oh, was ist jetzt da? Was ist das für einer gewesen? Ui, ui, ui. Ich kill einfach alles, was ich verrutsche. Hä? Ja. Dem, was ich sollte übereinstimmen. Hallo, Nili Hessi. Probier es nochmal. Hey. Wir probieren es ein paar Mal. Boah, sind die Leute weit unten. Da hinten sind wieder die Sturmtruppler-Typen da, rechts von uns. Ja klar. Es sind keine Sturmtruppen, das sind immer noch Klonsoldaten. Den Unterschied musst du doch erkennen. Die sehen zwar basically gleich aus, aber sie. Ja, aber es gibt trotzdem einen Unterschied. Auch im Aussehen. Aber halt, da erkennst du auf jeden Fall nicht. Wieso hat das da hier nie eine Waffe? Ja, extrem viele Gegner sind. Ich bin bei einem super Fenster, wo wirklich überall ein Bombenweg ist. Egal, in welche Richtung ich schaue. Aber ich muss so einen snipen. Einer. Der war alleine. Ups. Oh nein, das ist gemein. Das ist einer gegangen. So muss man aber Bäume schießen. Die sind mir ein bisschen im Weg. Jetzt ist dort noch ein Player. Er hat den Taschenriss gemacht, weil ich ihn snipen. Das ist doch Schisser. gut. Ja, eigentlich nicht, er hat gerne geschossen. Nicht? Ach so, okay, gut. Ach, der ist einer, sogar. Und wir hängen hier halb zum Fenster raus. Leben sind noch da, die Gegner? Ja, neue Follower bei PlayStation. Das ist ja cool. Okay. Ja, nein, ist Schildbubble, gell? Also dort ist irgendwo schon gut. Gesehen dort. Wenn er sich rausbegibt, will ich schießen. Ja, nur ein Sniper und sonst nur eine Bandage halt. Ja. Der Typ sieht so aus, als wäre er genauso gut du. Er läuft gegen das Regal. Also gegen das Griff. Er weiß nicht, was er macht. Er schafft es nicht, über Sachen drüber zu kommen, also baut er es ab. Das ist aber Das cool. sieht mir sehr nach jemandem aus mit deinem Skill. Oh, Anne gesniped. schaut aber auf. Sein Teammate geht her, will ihn retten. Was ist das da hier? Als ob der Sniper noch nicht schwierig genug ist, fliegt mir in Real Life so eine Fliege vor dem Gesicht um und lenkt mich noch ab. Ah, scheiße. Habe ich ein Blasergewehr? Vielleicht. Immer noch Gegner. Einer wird erschossen. Man würde noch gerne finishen. Sonst wiederbelebt er wieder. Tu noch mal markieren, seine Finger. Jetzt dann, in diesem Gebäude immer noch. Ich schieße seit einer halben Stunde auf das Gebäude. Ich geh mal schauen. Ja, genau dort müssen wir gerade am Wiederbeleben sein. Also du wirst wahrscheinlich genau dann reinlaufen, wenn er fertig ist mit dem Wiederbeleben. Dann würde ich noch draußen warten. Er ist oben. Kannst du snipen? Auch nochmal einen guten Hit gegeben. Das ist der andere. Ah, Gut Mist. wahrscheinlich. Er hat mich. Ich merke es ja. Nein, so guter Loot gehabt. Hat er Noob wieder erschossen. Er sniped mehr, er will mich snipen. Hat er aber nicht geschafft. Ja, ich gewinne das Sniper-Duell. Dann kannst du mich aufstellen wieder. Ja. Es sind nur drei Leute zu und die zwei Leute erschossen. Lass mir ja noch eine von meinen guten Waffen. Das sind alles meine guten Waffen da. Ja, ist doch super, jetzt habe ich gesagt. Ich kann besser miteinander gehen. Also eigentlich ist es super, dass du mit du schaffst. Gang zum Bus und mach mich wieder lebendig. Ah, Zack, zack. ja, warte. Aber Warte, ich ich muss will noch. da noch Waffen aufnehmen, da wieder gute. Ja, okay, gut. Ja, alles, was ich brauche zum Überleben. Für den Kampf zu überleben. Ah, aber nicht Ruhe. Da hat sicher eh müssen suchen. Nee. Ich hab die Aufgabe, noch irgendetwas mit Ruhe suchen. Ah, warte, kann ich mal grad schauen. Tag. Täglich. Täglich. Ah, bei benannten Orten. Ah, zählt auch hier. Ja, ich habe leider keinen Platz für das Dinggewehr. Stromgewehr, aber. Da, ein Sniper. Was nehmen wir noch? So einen. So. So einen. Wir haben kein Problem. Warum nicht? Ist weit weg. Ah, Sehr schnell auf der Map. Ja. 2000 Meter. Das ist gut. Ich hab gemeint, wäre bei uns, weil es ziemlich laut war, aber nee. Ah, jetzt müssen wir auch in den Kreis, oder? Schon, ja. Aber ich muss hier noch looten. Oh, die ist noch nicht da. Stopp. Das ist doch. Hier noch eine andere Kiste gehört. Willst du schon mitritten oder nicht? Ja. Also, dann. Ich würde gerne noch die Kiste finden, die ich gehört habe. Oh. Ich habe ja so etwas, was sich Aufgabe nennt. Aber egal. Hey, wo bist denn du? Weit weg. Ja, komm mal. Dann vielleicht. Jetzt noch das Fass. Und los geht's. An 9 Sekunden ist da der andere unterwegs. Der geht jetzt schon ganz. Und wir gehen da gerade noch die Sturmtruppler Metzger da rechts. Also. Das sind Zyklonentruppen, du Idiot. Fuck! Ist doch gleich. Einfach die. Haben wir sie? So, ja. Fass, Fässer. Nur du. Ich muss nicht reinstehen. Deine Granaten hier. Willst du die wieder mitnehmen? Nein. Doch, das ist ja perfekt für dich. Die sind für dich geschaffen. Ja, ich will sie gleich haben. Super. So, gut, weiter müssen jetzt Kreisli. Ja. Mit zwei Autos recht. Ja, natürlich. Yeah. Du wirst gern besser als uns. Hoppla. Ja, mein Auto hat nur 500 HP. Also. Und man kann irgendwie fahren. Ein schönes Gebäude am Rappen. Oh, das Auto ist schneller als meins. Ja. Natürlich, mein Sportwagen ist es hier. Zone, gell? Oh ja. Wo fährst du durch? Auf die Durch die Wand Straße. kannst du. Du musst nicht über die Straße fahren, du Mal, kannst ja. durch die Wand durch. Nein, ich kann ja nicht. Ich bin Stecker. Doch! Mann, Nee. wegen dir haben wir jetzt 6, habe ich 4 HP verloren. Oh jö, ganze 4 AP. Da vor, Auto, Gegner. Ich sehe es. Können wir da mitmachen ein bisschen? Ja. Das ist Lichtschwert, gell? Ja, nimm's. Wirklich, wieso fährst du in der Mitte? Wir sind jetzt umzingelt von Gegnern. Dann Nein, fahren wirklich, ich steige aus. Ich gehe. Ich bin weg. Ich gehe weg von dir. Das ist eine Todesfalle, mit dir zu fahren. Wir. Nein, du sie rammen. Mit dem Auto. Ja, aber du bist in der Mitte von den Gegnern. Ja, aber dann kann ich rundum rammen. Das ist taktisch nicht schlau. Und dann können sie dich von überall angreifen. Dann musst du nicht nur bei einer Richtung aufpassen, dann musst du bei jeder Richtung aufpassen. Mann, Ich glaube, er hat einen Riss gemacht. du spielst doch so viel Action-Spiele. Ja, hat er. Du spielst doch so viel Action-Spiele. Wieso checkst du? Kannst du nicht taktisch denken? Hast du das Lichtschwert? Jede Badewanne-Lichtschwert. Ja! Gut. Wir müssen in die Zone. Warum in die Zone? Ein bisschen wie. Nein, doch nicht so wie die Zone. Du sollst dem abgeben, oder was? Ja. Ich muss schauen, ob ich irgendetwas Heal habe. Habe ich nicht. Egal. Ja, eine Schokoladengranate wird länger. Du sollst aber nicht in die Zone. Doch. Ich komme nicht mit. Ich will nicht sterben. Ja, du musst nicht mitkommen. Ich werde es überleben. Und wenn nicht, dann hat es einen Grund. Die Zone macht nur einen Schaden. Es sind ja 100 Sekunden. Also, ich gehe jetzt nicht in die Zone. Ich gehe raus aus der Zone. Hier ist ein Lagerfeuer. Heisst, ich kann mich kurz heilen. Hier? Was ist das? Ja, genau. Ah, du gibst mir sogar ein Medkit dafür. Das ist eine Liebe, hä? Ja. Nein, ich will Medkit aufsammeln. Danke. Du lebst noch, hä? Ja. So, brenn mal kurz zu Lagerfeuerli. Wie weit muss ich? Ja, relativ weit auch, könnte man Aber ich habe eins Medkit und bin mit fast voll AP gestartet. Ich bin jetzt schon wieder fast in der Zone. Gut. Das wird super funktionieren. Eine Impulsgranate habe ich auch noch, damit ich voraus gucken. Aber ich bin jetzt wieder in der Zone. Jetzt. Ich hätte jetzt meine Pistole müssen opfern, aber das ist nicht so schlimm. Ah, das ist doch gleich. Pistole, das ist. Pff, kann man vernachlässigen. Wer ist das da hier? Leila, schon wieder. Oder Leia. Gut. Vier Ja, Stück aus dem Live-Event. Medikit, hast du gesehen? Genau, habe ich mitgenommen. Gut. Sehr Wer die gut. Nachricht bei meinem Kanal noch nicht gelesen hat, Live-Event wird gestreamt. Bei mir. So, wieso, Handwerker wieso, Gamer ja irgendwie nicht. Nein, Handwerker Gamer tut nicht streamen. Wieso habe ich da Es keine hat keine Reifen mehr. Pneu Ich würde drauf? das nicht nehmen. Aber ich habe doch das Flick, oder? Nee. Keine Tankstelle näher. Ah, muss eine Tankstelle haben, das flicken. Dann musst du eine Flickstation. Okay. Rechts hat es geschossen. Gehst du Kann so man her? schauen. Zu den Gegnern. Aber wieso nimmst du nicht das Auto mit? Zwei Teams, ja. Weil. Ah, einen. Ja, ramm du die schön auf und ich tu Luft anschießen. Ja, das ist gut. An Sind wir zwei, Top-Team. der, der am Boden liegt, auch noch. Mindestens ein Gegner lebt hier noch irgendwo. Ah, da vorne ist er. Weißt du nicht? Ah, nein. Du hast irgendwie quasi nichts gemacht. Mal ja Assist bekommen, so Assist. Hast du schon Platz für Schildcheck oder so? Nein, ich nicht. Ich nehme mit. Ich gut, da viele Waffen doppelt. Ich habe noch einen Legendary Sniper. Ah, eigentlich bräuchte ich die gar nicht. Jetzt schon die Legendary Sniper hier. Ja. Ja, nimm du die. Das ist sogar mythisch. Das ist eine einmalige, quasi. Lichtschwert. Lichtschwert. Achtung, Deckung! Ich trinke kurz zwei Schildtränke. Oh, er kommt von der Seite hier. Oh, what? Gib mir einen saftigen Headshot. TIE Fighter. Das ist aber ein anderes Team. Ich schnake hier mal weg. Renn du weg. Nicht angreifen. Du rennst weg. Ich bin gerannt, so schnell wie ich kann. Ja, nee. Das ist nicht. No. Du hast gerade angefangen zu rennen. Aber, Also, mit dem Parado weiter. Ich sehe dich ja, wenn ich tot bin. Du bist mir ja angezeigt, ich sehe, wie deine Haltung ist. Deine Haltung war, du hast nicht hergeschaut, du bist langsam rückwärts gelaufen. Ja. Und du hast sogar, glaub ich, ein paar Mal gezielt nicht einmal geschossen. Dann hast du nicht mehr verraten. Ja, aber er hat ja schon gewusst, wo du bist. Ah, wenn drauf schauen, stimmt. Ah, boah, erst 1 Stunde 50 erst. Und nicht mal 2 Stunden. Ja, jetzt muss ich ja Kaffee trinken, schon gleich. 1:30 angefangen, 3:30 jetzt gleich. Ja, jetzt gibt es etwa noch eine oder zwei Runden, dann ist es fertig für heute. Nein, ja nicht ganz. Bei mir noch nicht, bei mir wird die 8 nochmal gestreamt. Ja, bei dir schon, bei mir nicht. Ich muss auch mal gehen auf die WC, einen Kaffee trinken. Du kannst ja, wir können ja kurz Pause machen, chillen kurz im Menü. Also in der Lobby und machen dann weiter. Nein. Ein bisschen mit dem Chat reden. Mit dem Chat? Ja, niemand im Chat. Ich könnte mit niemandem reden. Ich will nicht, aber Also es macht keinen Sinn, mit dem Chat zu reden. machen es jetzt Streamer auch immer. Ja, aber Kurz die Pause machen, mehr ein bisschen wieder Chat lesen. im Stream, weißt du, der zuschaut. Ja, wir haben ja null. Aber. Und mit wem soll ich Ja. denn genau reden im Stream, wenn ich keinen habe im Stream? Ich nicht. Aber siehst du. Da ist etwas markiert. Ja, wir gehen mal zu den Resistance Base Dinger. Also die Resistance, hä? Ja, wir landen dort. Das ist aber wir nicht von dort hinten, aus da weiter. hätten wir, wären wir gescheiter bei dir rausgekumpelt. Nee, nicht perfekt rausgekumpelt. Nein, das ist bei weitem nicht perfekt. Nee, also, das ist. Map ausgesehen ist es etwa gleich weit von. Nein, wir sind sogar zu früh rausgeguckt. Laut Karte. Aber auch, weil meine Markierung leicht daneben ist. Und du siehst, auf der Karte wird die Busroute jetzt nicht mehr aber angezeigt. Und laut der Busroute verbunden, berechnet mit der Markierung, die genau ist vom Ort, wo ich her muss, sind wir zu früh rausgekommen. Also ich muss ja sicher Behälteruntersuchung. Nein, du musst dazu Luke Training beenden. Training beenden. Ja, hier bei Luke. Jetzt gibt es ja so einen Blaster noch. Ja, hätte in so mir einer nicht geschickt. goldigen. Ja, der ist doch super. Okay. Ist der einfach nur legendär? Ja, der ist auch immer legendär. Der ist ja nicht mal mythisch. So. Das Post. Ah, das ist Schrotflinte. Scheiße. Wir schaffen 1,40 schaffen wir. Ah, Wir holen uns jetzt das Auto und gehen dort zu meiner Ich muss Markierung. da Shadow-Auftrag. Gut. Da kannst du einfach mal annehmen, wenn du willst, aber er muss ja nicht hier sein. Nein, das muss nicht hier sein, aber ich habe es auch einen angenommen. Jetzt muss ich dann nochmal mit der richtigen Waffe das machen, oder? Ja, wahrscheinlich hast du einen von Shotgun angenommen, so wenn die kennen. Nein, mit Sturmgewehr natürlich. Also, hier deine Granaten, wenn es dich interessiert, wir sollten gar auch nicht mehr. Hey. Noch eine Minute Zeit Was müssen für wir da? weit wegzugehen. Ich So. würde kommen, wir haben eine Minute Zeit, für zu dem Aussenposten zu gehen. Okay, ich muss auch noch in der Kiste suchen. Gut. Das Wenn ich Medipack. pack nehme ich mit. Ich habe schon zwei. Gut. Okay, ich nehme Du hast das schon zwei? Fahrzeug. Ja. Also nimm nur das, was du willst. Du siehst meine Markierung, oder? Mhm. Da die Kiste durchsuchen. Ich glaube, sicher wichtig für mich. Mach von aus. Gut. Ab ins Auto. Ich komme. Ich bin unterwegs. Müssen wir da oben rein da? Können wir, ja. Ah, hier ist schon oben mit der Millennium Falcon. Ist oben oben. Aber da kannst du mit halt dem nicht reden, da, fliegen, mit dem Typ. Kannst du machen, ja. Ah, Flugunterricht. Aufgabe. Sure. Das ist irgendwie Okay. Brauchst du noch einen Biggie? Kannst wenn du einen hast, dann ist es. Wir sollten dann weitergehen. Ja, da Weg zur Zone. Steps drüber. Perfekt. Der hat noch ein Teammate. Ja, ich habe jetzt Viertel geschossen. Macht das. Ich habe keinen Ah, Schaden bekommen. du hast noch einen Platz für ein Medkit, oder? Nein, ich habe drei. Egal. Dann, ja, eine Minute, das ist mir nicht wert. Aber jetzt habe ich sicher mit der falschen Waffe geschossen wieder. Ja, Okay. ist kein Exklusiv. Macht ja nichts, macht ja nichts. Es hat nicht danach aus, als hätten wir hier irgendwo X-Vögler sitzen. Hast du das Auto irgendwo gerade? Ja, der, wo wir sind angekommen, hat das Auto. Ja, aber dann gehen wir dorthin. Die Zone kommt. Die Also, Zone wartet nicht. Gehe ich da mal in mein Auto, das tut sowieso rammelig da mit dieser Wand da. Nimmst du dein Auto? Ja, Ah, ich fahre den falschen Weg. Mist. Ich muss den anderen Weg fahren. natürlich. Du schaust schon nicht auf die Karte. Mal, Du ich hast schaue doch eine schon ein bisschen. Minimap oben rechts. Ja, das ist eben meine, die Map. So, meine Ich ist die denke, Map. dass du kurz einen Blick kannst drauf werfen. Die musst du wirklich häufiger nutzen. Immer kurz drauf schauen. Damit zu wissen, wo du bist. Da ist der Schildkröte. Ha, lustig. Gehen wir gleich weiter, oder? Ja. Geht in die recht nächste. in die nächste Zone. Oh, der Sternenzerstörer ist 500 Meter. Nicht über. Ja, das ist ja in der Zone, das ist doch gut. Nein, das ist recht am Rand von der Zone. Erst, sonst müssen wir halt zu einem Ort, wo in der Zone ist. Was ist das da hier, was da markiert da mit, ist das der Zug oder was ist das? Ja, der Ah, Zug. Rechts Spieler, rechts Egal. Weiter. Weiter. Gut, weiter. Weil ist nur noch Sternenzerstörer drin. Ja, das ist auch nicht gut, oder? Der tut da doof. Also, der Posten hier ist ja in der Zone. Darum würde ich jetzt kurz hier einfach mal kurz durchfahren. Du kannst dich kurz looten, ich hole das jetzt schnell. Ja, Schrotflinte von mir. Wieso bist du hier? Wir müssen. Ja, ich dachte, ich komme zu dir. Meine Überlebenschancen sind viel höher, Ich als ich bei dir bin. Ich hab doch gesagt, hier ist nichts gelootet, hier war noch niemand. Ich hätte gesagt, du sollst hierher, ein bisschen looten und ich hole das Lichtschwert. Oh, ich muss hier Kisten untersuchen, das passt grad. Ach, ja, dann mach ich das. Ich nehme einfach das X-Wing und drehe und wieder. Gegner, Ich gleich, ich muss Kisten untersuchen. Hier ist Gegner, Da gib mir. Slow. Anne. Oh Gott, X-Wing ist ja viel nerviger zu fliegen. Also das grosse Ding ist weg. Ich muss das Gebäude kaputt machen. Ich mache es. Zählt der Busch? Nee. Gebäude. So, perfekt. Gut, hast du es. Kehre zum Poe Dameron zurück. Ja, lieber nicht. Das habe ich auch Oh, schon gemacht. Auto da und Gegner hinten. Also, ich habe relativ viel Gegner hier. Ah, das ist aber in einem Riss. So. Der soll den abhauen, wir killen die anderen, die uns angeschossen haben. Ah, Gegner. Ah, die Markierung war nicht sehr genau. Ich sehe in diesem X-Wing genauso viel, wie du generell siehst, also ziemlich nichts. Ja, wir haben sie, aber die Zone kommt. Ich muss sofort ins Zöndli. Gegner, Schritt. Ah, hier, ja. Sehe. Habe ihn leider nicht getroffen. Aber ich tue ihn ein bisschen ablenken. Er schießt nur auf dich, er ist Idiot. Er ist das neben ihm. Da hängen rechts Gegner da. Ey, Wollen wir die auch noch nehmen? Wieder? Ja, nimm den X. Ja. Du sollst mir wo? Ich mache Wir nachfahren. Ich fahre nicht, ich fliege, aber egal. Wir nachfliegen, stehen hier. Ich sehe es. Ah, da liegt der Boden. Gut, zwei weniger. Es hat auch irgendwo noch jemand. Hinter dem Gebäude wahrscheinlich so. Ja, er haut ab. Er ist noch ein bisschen unten in dieser Schlucht. Ah, hier vorne ist er. Weißt du nicht? Nein, noch nicht. Ah, da vorne links hat es auch noch. Da beim Gebäude. Da, da. Ich weiß gerade nicht, wo der ist, aber. Wo war zu dir? Wo genau? Ich habe ihn angeflext. Jetzt ist hier wieder einer, der noch schießt. So, ich habe ihn überrollt. Aber ich soll jetzt aber tanken. Aus der Luft geballert worden. Der Gegner zeigt sich noch nicht. Ah doch, zeigt er. Muss ich dich auch riechen? Ah, da, am Auto. Möglich, ja. Das Auto, ja, genau. Das ist mein Problem. Jetzt hast du mich umgebracht, Mann. Dort sehr schnell. Oh. Oh. Das war aber nicht schlecht gewesen. Oh ja. Machen wir noch eine? Nein, einer geht noch. Ah ja, immer. So. Dann muss ich aber auf das WC und Kaffee drücken. Also. Täglich, was haben wir hier noch? Das und das und das. Alle Das, Sachen noch. Das und das und das und das. Wöchentlich alle abgeschlossen. Ja, alle fertig. Alles fertig hier. So, 2 Stunden, 2 Minuten. Also das ist aber jetzt die letzte, hä? Ja, wahrscheinlich schon. Dann machen wir Stream-Pause bis etwa am 8 Uhr, vielleicht schon ein bisschen vorher nochmal streamen. Du tust dann vielleicht auch streamen, wenn du doch noch Lust hast. Nein, tu dann nicht Wahrscheinlich streamen. nicht, aber- Nein. Ein Stream pro Tag langt. So, du bei dir ist auch sicher schon geladen. Der, schau bitte nach der Auftrag und sag mir doch mal, welches Level du bist. Also, ich bin keine Ahnung. Also ich habe da Aufträge, die ich im Verfolgen bin. Du bist Level 36. Ah ja, du hast die Hälfte geschafft. Die Hälfte, yay! Und wir landen mal bei First Order Base. Wo ist das? Ich muss dem Busfahrer danken und er dort hinten landen. Dort, wo das Amuletto ist, dort Ah, bei der Eisberg. Dort ist wieder Sturmtruppe und Captain Phasma. Captain Phasma ist zwar ein Flop-Character, aber in diesem Spiel ist sie gar nicht mal so schlecht, weil er hat sie Granaten. Also für dich ist es ein würdiger Gegner, für mich ist es ein Bot. Also für mich ist es ein Endgegner. Nee, Endgegner nicht, einfach ein würdiger Gegner. Ebenwürdig, würde ich mal sagen. Etwa so. Aber gerade so gut wie ich. Ja. Etwa. Ich würde sie jetzt nicht besser nennen als die. Obwohl sie schießt, wenn sie Gegner sieht. Sie drückt wenigstens ab. Gut, ich drücke Sie ist auch schon genug wie dann. Nein, du drückst selten ab. Meistens siehst du nur, fragst dich, wo Gegner sind und dann machst du einfach nichts. Wo ist da die Kiste da? Irgendwo Hey, ich hab blöde noch Kiste. gesagt, das ist Sturmtruppe so eliminieren, das ist ja perfekt. Hier wimmelt's nur von Sturmtruppen. Ah, das passt ja gerade völlig. Ja. Ich komme da mal mit dem Jetpack zu dir. Also nicht mit dem Dings. Der Gegner hat sie abgenommen. Du hast Gegner. Ja, Ui, sicher ui. irgendwo. Ich meine, ich würde es feiern. Ah, der oben. Wo? Komm schön weiter, du. Es freut mich, wenn du gut bist. Oh, ich habe keine Mats mehr, das ist scheiße. Oh, ich Oh, muss das dir ist. helfen. Oh, das geht gar nicht. Oh. Ah, outplayed. Oh, jetzt hau ich ab. Ciao. Ich komme. Ich später wieder. Ich gehe später wieder zu dem Gegner. Du siehst noch, oder? Ja, da jetzt sogar mit dem Ding hoch ist, da mit dem. Wo jetzt jemand rauskumpelt da. Ja, Wenn du genau. falsch an der Storb bist, da unten. Der hat mich gerade ein bisschen gemacht, aber alles gut wieder. Brauchst du noch irgendetwas? Nein, ich bin wieder. Ah, wieder genug Leben. Da drin kann ich mich verstecken. Okay. Ah, dann kommen wir wieder zu dir. Einen Schuss, der zu mir hat wollen landen, hat aber vergessen, dass es ein bisschen besseres Aimhaus wäre. So, wie bei dir dann. Es ist sehr ruhig. Ich nehme mal an, dass es die einzige oder fast einzige Gegner waren, weil es hier nicht so viele Gegner hat. Okay. Da könnte man zu Phasma gehen. Ich würde dir aber raten, noch nicht anzugreifen und aus der Sichtweite rauszubleiben. Also ich weiß noch gar nicht, wo der ist. Ich muss heute Ist aufs markiert WC. auf der Map. Moment, ich muss heute aufs WC. Ich komme gleich um. Okay. Hast du dich versteckt? Ich hoffe es mal. Okay. Fass mal wieder angegriffen. Es hat aufgehört. Heisst, sie ist wahrscheinlich. Sie lebt ja noch, das heisst, die Gegner sind wahrscheinlich tot. Wir sollten gehen. So, ich bin wieder da. Oh, Sturm. Nicht gut, Ja, nicht das gut. stimmt schon. Aber hier hat es genug Jump Pads in der Nähe. Die sind überall jede Menge Jump Pads. Also, ich habe auch ein Bett gehabt, also ja, lass dir ruhig Zeit. Ja, wir sind nicht so weit. Ja. Ich muss noch ein bisschen Distanz bei First Order Base zurücksetzen. Ich weiß auch nicht, ob die Leiter auch gilt, aber ja, die Leiter gilt auch, bin ich ein bisschen durchgeflogen. Ja, ich genieße es mir die eh loote noch ein paar Kisten. Vielleicht ist ja irgendwo noch das Medkit drin, damit ich noch länger kann überleben. Ja, hier hat es noch von denen Dingen. Besser. Was ist das noch für eine Waffe? Ah, die ist besser als meine, die ich jetzt habe. Also da der Chillig. Sternenzerstörer ist nur 400 Meter von mir, das ist ein bisschen schlecht. Der ist, aber er geht nicht in unsere Richtung. Er kann es nicht. Bedrohung abgelehnt. Keine Bedrohung. Okay. Du siehst ja, wo der her schießt. So. Gut, ich muss da weiter. Übrigens, ich habe Captain Phasma umgebracht. Sehr gut. Medaillon habe ich. Ich gehe mal weiter Richtung Zone, oder? Ja. Man könnte die Richtung dort hergehen. Ja, da noch irgendeine rote Markierung da vorne. Muss der dort Lichtschwert? schauen, ist das Lichtschwert? Ja, das Lichtschwert. Willst du das nehmen? Ja, ich werde das einfach mal machen, oder? Vielleicht ist das ein Charakter, den ich noch nicht kenne oder so. Ah ja, die Charaktere da, die Lichtschwerter geben, die, Das ist da, Darth die Maul lernst du ist das. kennen. Nicht Darth Maul, Darth. Spricht man F aus. Aber ja, Gut, jetzt habe ich da einen her Darth Maul. Jetzt habe ich das Shit-Training abgeschlossen. Shit. Nur weil du kein Star Wars Fan bist, ist nicht sicher für dich. Shit, ne? Ja, ist das Shit-Training? Oh, Nein, ist Sith. Ich werde beschossen. Help, I need somebody. Help. Come on, Glaub, du hast das everybody. Licht, du hast das Lichtschwert, du solltest es schaffen. Nein. Schuss blocken und dann schlägst du zu, leichter. Blocken ist mit Rechtsklick, angreifen mit Linksklick. Noch Fragen? Fragen? Fragen über Fragen. Ah. So, ist erledigt. Hast du überlebt? Ja, gut. Has überlebt. Also dort, wo ich her will, ist noch in der Zone. Ich weiß so nicht mehr, wie lange noch, aber Du. Noch ist es. Zone. Auf dem Weg Was ist das ist leider denn? kein Licht. Eine Kanone? Ah nein, kann man sich noch mal verstecken. Die Bahn muss man sicher abbauen, ja. Ich frage mich gerade, was du meinst. Eine Kanone, wo man sich kann verstecken kann. Nein, es ist nicht eine Kanone, es ist irgendetwas anderes. Aber Aber man es kann aussieht sich wie eine Kanone, wo man sich kann verstecken kann. Ja, es ist so ein Haufen mit so einem Dreckhaufen, dann kann man dort reinsteigen. Das sieht ein bisschen aus wie eine Kanone für mich. Hat so ein Medi-Dingsbums oben drauf. Oh, ich habe ein Problem. Ja, scheiße. Du bist tot. Und wo bist du? Mann. Viel zu weit weg. Mann, ich renne dorthin und plötzlich treffe ich nichts mehr. Ich sehe so, oh, der Gegner trifft nicht und mein Skill geht direkt komplett runter. Wenn der Gegner nicht trifft, dann treffe ich gar nicht. Okay, da hätte ich gerade völlig demoralisiert. Also jetzt musst du mich anleiten. He? Ich muss deine Karte korrigieren, ich brauche ein Fahrzeug. Du brauchst nicht zwingend ein Fahrzeug. Du Aber musst mit einfach zu Fahrzeug dieser wär besser. Dicke, fette Markierung. Ja, wieso nicht? Schieß mal auf den Gegner. Also, ich weiß nicht, ob es so schlau ist, auf den Gegner zu schießen. Du hast 55 Sekunden, bis die Zone kommt. Hast kein Heal dabei und provozierst jetzt auch noch Gegner. Ich würde sagen, du gehst jetzt hier am Zonenrand, rechts am Zonenrand entlang, zu ihrer Karte. Ja, dort hat Nicht Dings. gerade rechts am Zonenrand entlang. Nicht Mitte. Gegner sehen dich und schießen auf dich. Ich kann nicht da rechts durch dort. Ich muss hier durch. Ach, Und wie hast du jetzt so viel, wieso hast du so viel Luke? Nicht mein Ohr reden? Weil mein Mikrofon mir direkt ins Maul gehabt hat. Das ist ja mal nicht gäbig. Ja, bei dir muss man so laut. Jetzt renn doch nicht zu den Gegnern, das wirst du nicht überleben. Die Ich sind habe dort ein Auto. Okay, ich kann nur drüber fahren über die Karte. Ja, fahr drüber, dass du nimmst und dann renn. Nimm das Amulett mit, nimm das Amulett mit. Da muss ich aber aussteigen. Ja, steig doch jetzt kurz aus. So, nimm und. Ey, das nimmst du einfach so, du musst. Aha, muss ich da nicht. Mann! Ja, mit ich muss eine Waffe abwerfen für das. Nein! Das ist kein. Oh. Das weiß ich doch nicht. Das. Hast du das schon jemals bei irgendjemandem in der Hand gesehen? Jede Runde hat irgendein Gegner hat das Amulett. Schon. Und noch nie hat irgendjemand es in der Hand gehabt. Okay. Ja, das weiß ich doch nicht. Ey, ich hab Mann, Kopfweh. Ich hab Kopfweh Ich von muss dir. einen Kaffee trinken. Gut. Boah. Boah, das wär so eine epische Runde geworden. Aber Ey, nein, ja, unbedingt müssen dein Amulett reden. Unbedingt. Ey, ich bin schon an dem Punkt, wo. Sich selber verhängen. Du stell drauf. So, Hey, ich bin auch gleich an diesem Punkt schon. Gut. Also, fertig mit dem Stream. Hä? Ja, super. Bist 4 Stunden ungefähr ist das Live-Event, dann wird es für mich noch Stream geben, dann werde ich streamen. Okay, du streamst, Und ich streame nicht. Ich gehe tschüss. jetzt einen Kaffee trinken. Tschüss, merci fürs Zuschauen. Zack, zack.